Gestaltet. Okay. Echt? Mann, jetzt Entschuldigung, das anständig bin ich tun. nicht gewesen. Du hast nur die Türen zu fest zugeschlitzt. Ja komm, vergiss es. Hey, nicht. hey, guck, was ich hab. Bring ich nicht her. Was hast du? Ich sehe Komm. nichts. Wo Das bist du? Scheiße, Mann. What the hell? Ich sehe dich nicht, Smoker sieht dich nicht. Wo bist du? Ich bin so ganz allein. Hier bei S. What the hell? Bei Bei S? Garage in der Nähe. Ah, beim S. Oh, da schießt einer. Du bist gar nicht bei S, das ist da oben, wo du bist. Habe markotisiert. Ich soll jetzt mal teleportieren. Komm mal her, ich hab voll das geile Jetzt Ding wär gefunden. So. Ja, ich weiß nicht, das hat sich eingebrennt, irgendwie so komisch. Wie der so geil die Tür aufgemacht hat. Teleportieren, so jetzt. Ich kann noch müssen studieren, wie das Ding heisst. Ja, jetzt wird's auch besser. So gut, dann können wir gleich Wochenende. Wochenende. Über die Tür. Ja, zum Glück muss ich auch nur noch morgen. Habe ich die Woche. Tüle, tü, tüle, tü, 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 tü. Ah, warte, das ist falsch. Okay, wir Das haben ist hier Indiana Jones, gar nicht A-Team. Entschuldigung. Corona. Kötzwerk. Was für ein Gehüstel. Kopf, Dami! So, jetzt habe ich Sternchen So, und gesetzt damit dort. würde ich mal sagen, herzlich willkommen miteinander da bei mir, im Green Jay und beim Smoker und beim Zaubermoney und bei der Little Witch und bei der Swiss Lady und nein, sonst ist niemand mehr da, oder? Keine Ahnung, Und bei ich glaub's GTO. nicht. Hallo. Nicht, dass Ja, werden wir verfolgt von dieser? Bin ich. Das Ding ist, ich bin da Ding hochgefahren, aber kein irgendwo Zaubermann. in der Ebene sein. Ja, Zaubermoney ist andere Seite. Suchen. Das ist scheiße. Ich wollte jetzt einfach die Scheibe finden. Ich habe schon eine Scheibe, also will ich wohl eine finden, aber so schwer wird das nicht Guck, sein. da hier ist er. Yeah! Kannst will dich einfach einsteigen. bewegen. Schaufel Steig auf runter. Schaufel. Ja, Mann. Ich werde wahnsinnig. Cool. Ey, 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 Arschloch! Ich kann mich wollen bücken, nicht schlafen. Kriegt ihr die Ruhe? Was ist denn bei euch los? Warum schießen die einfach? Ey! Au! Au! Warum Alles schießen gut, die bin euch auf die ab, Fresse Junge? gefallen. Ja, die haben uns nicht. Ey! Ich hab jetzt auch gerade voll. Ey, schieb mich nicht rum! Oh, nein, falsche. Warum schießen die auf mich? Weiß ich nicht. So, jetzt. Tamsalam. Anyone see this? Oh, Junge. Au, meine Fresse. Kann ich mich nicht ducken? Nein, kann ich nicht, okay. Gut, dann ich bin Pistolero J in die Backe. Hey, Du musst auf den Kopf schießen, die auf Also uns bin ich ballern. Au! Hat ich gar nicht gemacht. Hinter dir. Ist schon wieder geht, ne? Ich hab nichts machen. Mir geht's gut, alles gut. Ja, mir nimmt es Wunder, ob der Kollege Essig da endlich ein neues Uhr Welcher Kollege? Ich habe einen Kunden, der einen Sauger Die hat. sind tot. Steh alt. Läuft heiß beim Saugen. Aha. Kannst du dir vorstellen, Madame Burkhalter lenkt das Ding nicht mehr an, oder? Ah, ergo, ich nehme meinen. Okay, jetzt ist Zaubermann Sprachchat kaputt, okay. Du, mein Säckchen ist kaputt. Was ist dein kaputt? Ich kann nicht mehr. Dein Klee geht nicht mehr. Ja. Nein, mein Säckle-Ding. Habe kommentiertes Kommentar von Kommentierer. Jetzt Hallo? blick ich gar nichts mehr, gell? Ich Hallo, ich sag wieder da, hallo. Komisch. So, und jetzt gehen wir akribische Suche machen. Wer hat kommentieren tut, du da. Wo lade mal? Irgendwo wird doch die Stele stehen. Aha, lol, check ich nicht. Ah, okay. Ich bin einfach Netzwerkfehler oder so. Aber ich kann keinen Netzwerkfehler haben. Und wehe, die steht Im Moment. Ewigkeiten da unten, die kriege ich. Ja, das ist wahrscheinlich schon nur, weil du mit mir in der Party bist. Das passiert oft. Jump! Au. Warte, ich helf dir, ich helf dir. Habe geholfen, siehst du? Hä? Ach, du dumme Schiss. Du nervst grad. Wieso Uäh. bist du jetzt gekommen? Au. Au. Warte, ich spring nochmal. Jo, Oh, Scheiße. au. Ja, Taxi. Also Strom bei Eis. Du weißt ja, was ich jetzt nächstes Mal beim Eisflugsbaum brauche. Hallo. Ich habe da gerade so eine blöde Eisblume, die nervt mich gerade saumässig. Ja. Ah, ich habe einfach Gang kostenlos doch, du VPN. dummes Stück. Also, Genug. Wo bist du, Zauberbrudi? Ladebildschirm. Ah, immer laden. Zum Laufen, ja. Hör auf zu Bin laden, tritt mal bei. Bin da. Laden. Bin Laden. Wieso du bist Laden? weil ich einkaufen? Bei Ding, wie heißt es, bei Autogerät. Brauchst du was? Auto, der Werkstatt. Gerät. Ja. 300 Rollen WC-Papier. Du meinst, Ah, wegen nein, dem sorry. Hamsterkauf? Nein, es ist jetzt mittlerweile Babynahrung und Windeln. Wow. Nein, es ist immer noch zu WC Papier. Leider das Im Deutschen Zeug. Osten ist Ja, eine muss ich Fabrik das abgebrannt. Gell? Jetzt haben sie Scheissenpapiermangel, oder was? Da können sie bei der Tela einkaufen. Wow. Ich habe schon mal gesagt, Seva wischt nicht weg, Haushaltpapier. Ah, Abeinander schneiden, hast du drei Rollen, was ist eigentlich für ein Problem? Wenn du schnell fährst, picken die anderen weg. Also ich weiß nicht, ich frage mich auch nicht. Ich habe doch kein Ghetto gemacht, auch ich kann sich den Arsch nicht putzen. Ah, Jetzt klaust du noch eine Stange, voll easy. Und haust weitere Autos weg. Alles klar, muss. yes! Danke für die Kiste. Hey, was bist du für ein lästiges Ding hier? Wo kommst du jetzt gerade her, du blöde Scheissmotte? Verpiss dich. Yeah. Das geht ja. Ich frage mich, ob das Bestelle an auch Spionen mal von diese. der La Signora sind. Weil. Ja, Signora, La das möglich Signora, sie. Diese, ja, Spionage. Ja, ich warte, ich freue mich eigentlich auf den Kampf mit ihr. Weil die muss ja auch irgendwann zum Kämpfen kommen. Behauptung. Ja, sie kommt nur, im Moment kommt sie eh nur von labern. Und vor allem hat sich ja die Fatui völlig abgeschottet im Hotel. Ja. Aber Was für Fatui abgeschottet im Hotel? Hast mich gespoilert, was soll ich Scheiße? Nein, das hast du gerade von Anfang an im Fall schon mitbekommen, wenn du amigs würdest, Ding lesen. Lesen. Was? Was Es gibt du ja dort nicht irgendwie weißt, etwas zum ne? Lesen? Ja, Ah, was? regelmässig, ja. Ah, Entschuldigung, das habe ich nicht gesehen. Ich habe nur gesehen, so X drücken für okay. Ja, genau. Da tun wir gar nicht spoilern. Nein. AIDS. Gut AIDS. Ich habe gesagt, ich tue nicht spoilern. Höchstens es rutscht mir etwas raus, was nicht sollte. Ja, jetzt bist du schon wieder am Spoilern, oder? Wieso? Ich bin nicht am Spoilern. Dass ich etwas sage, was ich nicht sollte sagen. Ja. Du bist ein Kalb. Alpenkalb, yeah! Ah, sag Das jetzt nervt nicht die mich zwei grad, da Sterne. hier. Was machst denn du Was jetzt, Smoker? So eins auf You Spin Me Right Round, Baby, Ich right gemeint, dass round. du die bestellt hast, darum drehe ich da Ach so, ja, nein, ich kann den gerade nicht bestellen. Dass ich da mit dem Mol nie hinkomme. Ich weiss nicht, So, ob du noch wo ist etwas denn anderes der brauchst, aber eigentlich Zaubermann? solltest du dort, wo der Kampf ist, also wo in diesem Reisfeld oder in diesen Wasserterrassen, innen, wo du vorher warst, sollte eigentlich etwas gelegen sein. Ich habe gesehen, dass es geschimmert hat, also du musst etwas Spezielles dort bekommen haben. Im Fall. Komm gleich, warte mal. Okay. Wieso, du Dumm, du gehst immer in den Baum rein, ehrlich, du bist so selten dran. Ah, da ist er ja. Ja, da Und ist er dort musst du ja. eben etwas können aufgenommen haben. Ich habe nicht gesehen, was, weil ich habe nur die Sterne gesehen. So feine Ja, Sterne, das sind die Krabben reflektieren. Nein, ja, das sind nicht Krabben gewesen. So, haben die das so Machst du wollen da ausgraben? LKW-Mobbing? Irgendetwas so ist das so. Au. Ich finde hier in der Ruine Da nichts, dreht aber was wirklich um hier gar wieder. nichts. Das stresst. Au. Gemein. Hast du das Gefühl, ich kann nicht kämpfen? Ich glaube, der agilste Kämpfer, den ich noch habe, ist der Kaya. Eindeutig. Der mag auch extrem schnell ausweichen und zuschlagen. Voll. Findet ihr den gut? Was? Ja, also ich finde ihn für das schnelle Kämpfen, für wirklich gut auszuweichen und so, ist er absolut so stark. Die Aber anderen er mit ist den voll zwei schwach. Händen. Nein, überhaupt nicht. Ich tue jetzt hier gerade Stufe 41 gerade mal einfach um eine Ecke bringen, ohne Probleme. Weil ich ihn eben auch sehr gut kann ausweichen kann. Ja, du, eine von denen, die ausweicht, hä? Nein, ausweichen und angreifen. Was Das für nennt man Strategie. Ausweichen? Ja, logisch. Draufprügeln und noch mehr draufprügeln ist Green Jay Und sterben Strategie. dabei, ja, ist klar. Ja, und dann eben noch genau. verrecken und ja, man kann ja dann wieder kommen. Ja, darum habe ich den Drachen vor dir besiegt gehabt. Shabam! Das ist Anfängerglück. Ja, pff. Ja, Ja, voll. First Oh, try, Anfängerglück, Pussy. Mann. Ja, pff. Tusse. Tusse. Hey, Tusse. Ja, pff, pff, pff. Hey, Püppchen. Pff, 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 pff. Ja, Was für genau. eine Pfütze? Pff, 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 pff. ETPT. Genau. Den habe ich gesucht die ganze Zeit. Ich voll. Heule Beule. Beule, Beule. Ja. Komm, ich gehe dafür ein bisschen Sphäre machen. Was für du bist beschäftigt? Für was bezahle ich dich, du Wichser? Ja, komm, wir gehen da mal rein. Vielleicht habe ich Glück, vielleicht auch nicht. Pech gehabt. Scheisse. Ja, komm, Herausforderung starten. Digga, der Hurensohn will mir einfach kein Auto bringen. Brauchst denn du ein Auto? Hast du Ja. noch gar keine Prüfung? Pü, pü, Was ist jetzt? pü, pü, pü. Ja, auch keine, aber ich will doch kein Auto. So ein Was wollt ihr Hurensohn. eigentlich lernen? Macht einfach mal die Lastwagenprüfung, dann können wir zusammen diskutieren. Alles andere ist nur geladen. Du, wo ja jetzt gar nicht mehr so gerne fährst, du hast ja selber gesagt, wenn du würdest, Alles Du gut, hast bin sie auf der nicht mehr Fresse machen. gelandet. Wenn ich noch einmal müsste, mich sie nicht. Das ist ja so. Die halten das aus. Oh mein Gott, wo bin ich da hergeraten? Hey. Das kommt davon, wenn man überall die Nase drin hat. Ah, ja, aber ich kann Hallo? wenigstens sagen, um was es geht. Ich stehe da in den Wolken innen und verkloppe gerade einen Steingolem und zwei Feuer Abgrundmagier. Echt, ich sehe da Junge, gar ihr habt nichts einfach im Kopfgeld. Fall. Ich bin da gerade. Willst du Hilfe. haben Kopfgeld? Gern, ja. Oh. Ja. Im Kopf ist das ja. Was ich der Mama auch gerne. Gemein. Oh, jetzt hat dort. Oh. Oh, da ist Kopfgeld von Smoker auf Zaubermann gesetzt. Zaubermanni, komm mal her. Ey, ich hab doch auch 10 Milli gemacht, was soll das? Ich hab kein Kopfgeld, der hat doch Doch. Kopfgeld. Hä? Natürlich hast du Ja. Kopfgeld. Eindeutig Stufe 45. Jetzt Ich nicht bin mehr. denen unterlegen. Wer Aber hat das auf ich mich bin auf ausgesetzt? 10.000. Niemand hat das auf dich ausgesetzt. Niemand. Alles gut. Wir wissen von nichts. Aber wir wissen auch, von nichts kommt nichts. Hallo? Hallo, hallo, Mr. Officer. Mir geht gut. Au, mir geht nicht gut. Was wir jetzt, Söldner? Wie bist du jetzt gestorben? Ja, habe mich jemand getötet. Polizei, glaube ich. Ah, weißt du was? Du, der hüpft einfach. Jetzt habe ich dir grad die Schnauze voll hier. Hey. Freestyle. Den Körper der jetzt. Dir, gell? Jo. Au! Au! Ja. Hey! Ist das erste, wo ich bei auf der PS4 wieder also gemacht habe. Arena War. Ja, Was? die einzige, die ich jetzt noch habe. Ne? Scheiß Polizei Hammer, auch. ist klar. Der Ja, glaube ist ich über auch Kopf einer, aber gefahren. Chase einer ist irgendwie mit Was? so Drähten vorne. Ja, der hat den Elektrozaun. Da hat er sich gestern selbst umgebracht, der Depp. Okay, ja, das ist noch nichts. Au! Ach komm schon. Kann ich jetzt da wieder das Ding anrufen? Ich kann nicht. Ich muss verlassen. Ich brauche Wasser. Was? Wieso? Ganz viel Wasser. So geht das nicht. Schuh, Junge. Ja, Oder? Und der springt raus, krasser Sieg. Fuck. Willst du auch mal fahren? Was? Oh scheiße, ich muss das noch. Au. Weißt Ich hab gesagt, fahr. Wo ist mein Auto? Da, Crew Du Friday. suchst das Ding immer noch. Nein, da. Jede. So. Hey Mann, wo ist mein Auto? Jetzt Sorry, hab's erst noch freigeschaltet. Jetzt Hier kannst bei du auch mir. mal den Truck testen. Lito. Du, so Das etwas ist wie Gedächtnisverlust hat meist Nee. am Alter, oder? Nein, nicht ganz. Mann, jetzt liefert mir irgendetwas, Mann! Alles wird gut, ey. Great. So it's available for pickup at our nearest location, sir. Was für Location? Da hinten. Ach nee, jetzt ist Schifft noch. Guckst du, musst da hoch. Oder kannst du mich einfach schnell zu der Arena fahren? Die Arena oder zu dem Punkt? Ja, lieber zu der Arena gerade. Dankeschön. Also, da muss ich mal sehen. Oh, schau die Kurve jetzt. Scheiße, zu früh. Wie ist das jetzt nochmal gegangen? Was? Vorführeffekt. Ah, geil. Clip speichern, Bro. So. Ich habe eine Idee. Hä? Bin ich jetzt von allen... Gut, der Geister verlassen bist schon lange, also länger. Ja, das wird mir jetzt... Ah, da. Genau. Ich suche sicher am falschen Ort etwas. Wo ist die vierte dumme Scheibe? Der war gut. Irgendwie. Ah, da haben wir noch das Fragezeichen. Dankeschön. Ich habe schon das Gefühl, dass die vierte Scheibe das ist, im Fall. Wo nicht kannst aktivieren, aber ich weiß nicht, nach was das du musst suchen. Nach Ja. aktivieren, Baby, vieren, Baby, let me know. Ja, Viren haben wir ja schon genug, hallo. Ja, Corona. Genau. Ich huste regelmässig. Und Donald Trump. Ja, da Oh haben wir. je. Hatte der nicht Corona? Ja, Ja. muss sterben diese. Ja. Anscheinend die 3 Tage geheilt, der schnellste von der Welt. Oder so. Ja, der Ja. hat ja auch 650.000, ja, 650.000 oder so stand da. Wo die Behandlung von dem gekostet hat. Ja, hoffentlich nicht über Staatsgehalt. Doch. Ja, die Sau könnte eigentlich jedem die... Nein! Wer ist das rechts? It's me, Grinch. No, don't do it. Komm, du Nutterkind. Wo ich da runter kannst du hüpfen. Wieso müssen sie die Kisten immer im Hang innen machen? Aber ich muss Tagfest vorne wieder mal an tun, einfach aus Spaß. Schuhe ist einfach ausgestiegen. Warte, warte, guckst du hier. Britz. Oh no, warum hast du das getan? Wo ist das Arschloch? Ach so. So, habt ihr befreut. Wieso kann das Ding schweben hier? Das ist jetzt aber nicht dein Ernst. So, jetzt ist er hier. Ich kann ihn nicht mehr aufbessern. Ha, er hat gesehen und schon ist dein Schild am Arsch. Ah, Flughafen Power. Bin ich tot? Nein. So, komm. Dankeschön. Helfen. Schön. Du würdest jetzt... Nein. Das werde ich nicht. Oh, Hat ficken. sich der dort oben versteckt? Fünf hoch. Ja, nein. Doch. Nein, ich hab da nichts gesehen. Siehst du, bin ich zu schwach zum Hüpfen, diese hoch. Ich finde den nicht schwul. Was? Der Drang, der sich Junge, der macht einfach Salto. Yeah. Neben mit der Hulkfist vorne macht man den Hulkfist. Verstecken? Ja, da hast du auch einen. Also den Hulk Smash. Ich finde den nicht. Wow. Ja, Kunststück, wenn man nicht sieht, wo er Bis auf den durchsäckelt. Parkplatz über. Shit, Alter. Ja, ich bin am Schild hängen geblieben. Ja, ich habe eben gerade noch gejumpt, bevor es dort weg ist. Oho. Wow. Wie viel hält das Ding aus, Junge? Nicht so viel. Junge, es hat schon drei oder vier Raketen oder so bekommen. Ja, aber irgendwann ist Ende. Das ist Strom. Also, das raucht ja noch nicht mal. So, wo ist der andere? Schuh. Immer weg, ja, was ist das? So. Boah, eh. Oh. Ja, Das danke. hat ja fast keine Faust. Aber das hat noch nicht mal geraucht. Ja, danke. Wieso raucht es nicht? Das ist dumm. Hey, so viel Das habe ich dir schon mal Ja, gesagt. ja, Das zeigt nichts an. Du hast nur drüber gelacht. Mir eine Woche lang den Arsch Hast mir nicht geglaubt, wa? Jetzt siehst du, es zeigt dir nichts an. Es sind Arena-Autos. Immer lieg ich auf Boden rum. Hurenkinder. Junge. Ey, ich habe gar nichts gemacht, wieso nicht Sterne? Aber keine, habe jetzt zwei. Reingefahren, hast du Stern bekommen. Ist langweilig, kann nicht schießen. Tot. Eigentlich müsste ja Jay Sterne bekommen. Nicht wir. Ich habe Sterne. Ja, aber nur weil du bei ihm im Auto bist. Ups. Ja. Jay, sag mal ein paar gute Horrorfilme. Okay. Haunted Hill? Oder House on Haunted Hill, ich weiß nicht mehr genau. Gibt's bei Netflix, oder? Nein, gibt's nicht bei Netflix. Meinst du Netflix gute Horrorfilme? Ja. Ja, nein, gibt's keine. Amazon. Habe ich nicht, das weiß ich nicht. Wo schaust du dann Filme? Internet. Ich finde den nicht. Definitiv nicht. Kennst du Supernatural? Nö. Ja, aber das ist Dann nicht ziehst dir mal rein. Sind jetzt schon 15 Staffeln auf Deutsch. Und die sechste ist dran. 16. ist dran. Wie heißt der? Supernatural sind so zwei Brüder auf der Jagd nach dem Übernatürlichen. Dämonen, Vampire, Werwölfe, Götter, was auch immer. Monster. Voll. Die erste Saison ist ein bisschen happelig, aber muss man reinkommen, aber es wird saugeil. No, Staffel 1 ist gut, ich mag den Jagen. Voll, eben, das Eis ist, Staffel 1 ist Hammer. Staffel 1 ist beste. Ab dann ist nur noch Müll. Einfach 14 Staffeln Müll. Aber man hat doch nicht immer alles so schlecht, das ist ja furchtbar. Habt ihr? It wasn't me. Hey, it wasn't me. Gemein. Aber wisst ihr was? Ich mach schnell da Pause. Ich hol mir schnell das Nachtessen. Bin gerade wieder da. Was macht der? Machst du gut. Essen holen. Der Tag. Coming, Fresse. Coming. Hey, was habe ich denn da gefunden? Schwo, jetzt schau dir das an und sag du mir, was du davon haltest. Nichts. Ja, ah, du bist. Ja, ich habe noch nicht geschickt, du. Ah. Ah, Nein. Jetzt bin ich schnell gewesen. Ja, was soll's. Oh. Das hat mir's nicht mehr gemacht. Knoblauch. Ja, du hast jetzt selber Knoblauch wollen zum Znacht, du nicht schwierig. Ja, es ist gerade ein Schluck zu viel gewesen. Ja. Ich weiß gar nicht, was sie davon sollen halten. Da ist sicher eine Echse drin, dort hier. Verschlag das Ding mal. Hast du schon probiert, geht nicht. Und vor allem auf dieser Seite ist leer. Ich weiß, wo das. Hm. Hä? What? Was? Hä? Schätze. Hä? Schwuchtel. Mal, komm, hä? Was Kann ich gar nicht. laberst, Mann, Kollege? Für das habe ich das falsche Geschlecht. Naja. Aber ich kann beweisen, dass ich nicht Ja. kein Schwuchtel bin. Du nicht. Also ist Kannst du es das ist noch nicht beweisen, gewachsen. echt? Ja, Fracken. Weiß ich ja nicht. Ich meine, vielleicht hat Kim ja ein. Okay, komm, wir lassen's, wir lassen's. Du kleiner Bastard, Alter. Halt lieber deine Schnauze. Ey, du hast zwei Like, Oh, du. Hab ich? Wieso, Mann? drei. Cool. Und einer hat in den Chat geschrieben und es war ich. Ah, okay, jetzt dachte ich schon, ich muss gucken. Doch, hat jemand reingeschrieben. Nein, nur du. Nein! Doch. Na. Das willst du jetzt wissen. Ja, lies halt vor. Chaos Gang schreibt Hallo. Okay, hallo. Herzlich Schau willkommen. halt mal nach. Ja, siehst du? Nix. Halt die Doch. Fresse. Alter Mann, natürlich, ich hab doch die Anzeige rechts oben gerade gesehen. Hab geguckt, Alter. Och, nee. Welche Anzeige rechts oben schaut in dein Zimmer als erstes links oben und dann rechts oben? Aber in sein Zimmer, Digga. Ja, hätte ja sein können, dass ich da was sehe, ne? Ja, aber woher soll ich dein Zimmer sehen? Jetzt geht's auf die Fresse, Kollege. Hey. Weiß ich nicht, Hellseher oder so. Ja, safe. Vielleicht schwebt die Anzeige ja über mir. Solange nur die Anzeige nicht so unheil. Was willst du mich abfackeln da? Willst du ärgern? Geh Cool. Chef. Ich zeig dir, schlimmer wie ich lang, mit ja. solchen Leuten verfahre. Behauptung. Tatsache. Auch wenn ich mit dem verfahre, ist nicht Behauptung, das ist reine Tatsache. Hm, haben Behauptung. so die Fresse voll, du, ich sag Ja. das. Tatsache. Ein Zwerg rammt einen anderen Zwerg ungespitzte Boden. Oh. Wieso bist du ausgestiegen? Ja, weil mir ist langweilig, dort drinnen kann ich das da nicht machen. Oh, keine Chance hast du gegen mir. Au. Au. Nö. Dreckiges Lachen. Hä? Ja. Geht nicht. Hier bin ich. Ja, ich weiß nicht, ob ich soll näher kommen oder ob ich mich gerade soll verstecken. Das weiß ich auch nicht. Geh zu Chef, bist nicht mehr lang da. Joho. Erwischt! Ah, du Hurensohn. So, und was machen Sachen wollen tun? Was haben wir da wollen machen? So. Abhängen. Ein Wallride? Hängen, bängen, Zeit verdrängen. Wallride. Let's ride the wall. Ich bin reich. Okay. Dort haben wir das Windrädchen. Warum habe ich dort das Windrädchen? Habe ich das Windrädchen? Ich nicht. Ich auch nicht, schau mich an. Für was habe ich das? Hä, was laberst du, Junge? Du trägst einfach Designer, ja? Das nervt Ja, was, doch ich? gar nicht. Ja, Ja, Mann, Designer von Disneyland. ja. Ja, Mann. Du bist so dämlich, ich höre gerne nichts gegen dich. Ich hab Münzen. Ich bin nicht zufrieden mit dieser. Nein, Jay, ich hab ein neues Spiel gefunden. Hast du ein neues Spiel? Mhm. Okay, scheiß auf GTA, raus hier. Forge of Empire oder wie das heißt. Keine Ahnung, was es ist, aber Okay. Ja, ist lustig, so bisschen hier, so, da, so und so, ne? Kennst du das? Ja, natürlich, wer kennt das nicht? Ich. Ich auch nicht. Ich habe da Werbung gesehen und da stand bestes Spiel für dein Gehirn und dann. Ich dachte mir so, was für Gehirn? Ja, was ist diese? Für was braucht man? Gibt's das? Ich kenne diese. Oh, Oh, die Stange macht einen 20 Meter Sprung. ich will nicht mehr. Du gehst auf. Au. Du bist doch gerade ober dem Auto gewesen. Ja, aber dann bist du weggegangen und dann bin ich wieder gefailt. Ich bin dumm, ich trage bei Passwort meine E-Mail ein. Schon wieder. Ja gut. Aus Fehlern lernt man, manche aber nicht. Du Schwanz, hoffentlich rutscht dir der Ärmel beim Händewaschen runter, Alter. Alter, wie kommst du mir hier rein, Digga? Hoffentlich rutscht dir der Ärmel beim Arsch abwischen runter. Ja, hoffentlich fällst du ins Klo. Ja, ich hätte gerne einen Rückblendstein, bitte. Oh mein Jetzt hab ich mein Gott, Passwort ich muss vergessen, oder wie? Nein, ein Dann versuch mal 1, 2, 3, 4. Und dann Nein, hätte ich's. hab ich schon. Und dann muss ich wie viel Hm, haben? 1, Jetzt 1, brauche 1. ich 24. 1. Geht nicht. Wie brauche ich echt mehr? 2, 2, 2, 2. 40. Halt einmal. 3, 3, 3, 3. Ja. Begleichung von Schuld. Ein guter. Ein überraschendes Dankeschön. Ereignis. Ess mal nicht so viel. Du hast gesagt, du willst dünner werden vorher. Und das heißt, ich darf jetzt nichts mehr essen? Schwanzlutscher. Du Fettsack. Was isst du? Reis. Oh, was mache ich hier? Schau, das macht fett. Ich muss jetzt zurück. Na und? Lutsch mal nicht so viel Schwänze, das macht auch fett. Komm her. Spring raus. Nein, Weiß nicht, hast du gesehen, ich habe gesagt, die bin ich gebleibt. Und wieder Kapitän. Hallo. Hi. Nicht du. Okay. Ich bin zu dumm, mein Passwort einzugeben. Okay. So, in welche Richtung muss ich jetzt lang? Ich hab schon wieder vergessen, ich hab's gerade geändert. Ja, genau, richtig. Hm? Richtig. Da ist so ein Plakat neben mir. Fix your accent. Ja gut, also welchen Akzent wollt ihr dann von mir fixen? Na, dann probiert mal. Komm. Komm her, komm. Komm. Komm, fix meinen Akzent, komm her. Das will ich aber sehen, du Schluffi, du. Schluffi sein. Ich glaube, ich bin im falschen Film da. Ne? Wenn du Hallo, siehst Richard. eine Alien, das rennt über die Straßen von Los Santos, dann bist du in die Film Grinche in Los Santos. Hallo, was ist da los? Okay, soll ich Map machen? Kaboosh. In die Fresse. Kaboosh, bleib liegen. Kaboosh, ey. Hey, lieg wieder an. Ey, ey, was schlägst mich? Ey, Fettsack. Ah, ich bin ja der Ah, Fettsack. Ich bin Egal. eingefroren. Ich kann nicht eingefroren werden. Ich habe jetzt keine Zeit. Der Einzig ist der erste Weg zur Besserung. Ich häng fest, irgendwie geht das nicht. Grüßle. Aber kommentiert das Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Wie kommt der mir da rein? Neues Robin, Passwort, halt die ich fick Fresse. dich, Junge. So, Und du, hure guck mal Fett, du hier. Arschloch. So gut. Da ist Motorrad, ich nehme. Nein, ich nehme. Dankeschön. Weg da. Alles rasiert, ich habe mein Passwort wieder. Gefickt. Oh. Von einer Frau fressen bekommen, du verdammter Au. Wichser. Ah, wollte ich anderes Motorrad? No, wollte nur anhalten, dass du kannst aufsteigen. Hm, soll ich das? Ja. Kommt gut. Dein Motorrad. Kommt gut. Mal gut. Ist gut, Und dies war der Anfang des Abgrunds. Komm her. Ja, komm du, wo bist du überhaupt? Ich bin rausgeflogen. Wieso? Komm zurück. Inaktiv. Ja, komm wieder zurück. Sei mal aktiv. Komm her. Bist du ein offen bekennender, aktiver... Egal. Musst du nicht verstehen, alles gut. Was? Was bin ich? Hallo, red halt. Du kleiner Schluffi, komm daher. Genau, Jetzt ein fährst du Schluffi auch bist du, noch. ein Schluffi. Wie kommst du jetzt auf Schluffi? Ja, das habe ich jetzt eigentlich Ja, Bruder, gerade das ist so eine gemeint. ganz, ganz liebe Beleidigung. Ich meine, Also nicht, dass ich's jetzt zu ihm hab ich will gesagt, jetzt da nicht so nein. irgendwie falsche Hoffnungen setzen. Es ist nicht wirklich eine Beleidigung. Du Aber es ist Ente. schon irgendwie eine. Ja, genau, so in dem Sinn, ja. So, warte jetzt wieder. Also beispielsweise elendes Kameltreiber wäre schlimmer. Oh, da ist ein Pool. Wir haben Kameltreiber bei uns auf Arbeit, Digga. Wir nennen den immer Kameltreiber. Der darf- Schön. Weißt, der kommt Mobbing aus am Pakistan oder Arbeitsplatz. so. Der kommt aus Pakistan oder so. Und bei uns heißt der nicht, keine Ahnung, wie der heißt, Gerd. Bei uns heißt der Ja, jetzt, Kameltreiber. ach, weisst, ehrlich, Keiner ich kennt weiss seinen es echten schon Namen. sonst. Smoker Taxi. Nicht in den Töff lässt einfach den Stich. Ja, komm da oben das Taxi. Ist ja nicht so, als würden wir da irgendwie EP geben oder so. Geht der Chef, bist nicht mehr lang da. Ja, und was ist, wenn ich zum Chef gehe? Ja? Denkst du, du bist noch lang da? Hab ich Nein, keinen nein. Chef. Ja, Behauptung. Tatsache. Behauptung. Tatsache. Behauptung. Tatsache. Behauptung. Tatsache. Behauptung. Ich hab nur Behauptung. Management. Du bist nicht mein Chef. Wow. Siehst du? Weißt du, dort musst du im Fall Das nichts ist Siehst sagen, du, da kommt siehst du, etwas siehst du, draufstellen. da haben wir es schon, da Da sind wir geht's schon am fest. Punkt. Ja, ich habe Management, aber ich bin nicht Chef. Nein, nein, hast du Das nur wird ein ja Management. grad gezeigt, wo Siehst du, der eine siehst leer du. ist und der andere steht Musst du mich und nicht anlügen, ich weiß doch, Du ich bist weiß so doch, dumm, hast du das ist nicht Chef. mein Chef. Du bist da, so denkst du da Chef und so, hast du Management. Die sagen, wo geht lang und so. Nein, gar nichts, Aber- Mann. Doch, die sagen dir, wo der Bartli den Most holt, oder? Alter, Wer holt Wurst? Was? ich habe eine Ausdrucksweise, die gefällt mir gar nicht. Sterne 5 noch einmal. Komm her. Jay, hol mich mal ab. Fahren Ja, wir ab warte, und ich habe hier irgendwie kein Auto, was man irgendwie so zu viert fahren könnte. Egal, Doch, ich muss nur ins Casino. Ist eins vor uns angefahren. Okay. Jay, Was? Hilfe! Was? Wie? Wo? Warum? Muss ich Casino und du holst mich nicht ab. Ja, Alter, hilf mir doch. Hab Wieso ich hilfst du mir nicht, Alter? Du Bei hilfst mir was? nicht. Ja, meine Eier jucken. Ja, ich bin schwuler Hund, Alter. Fick mein Leben. Kann man mit dem zu vierten, bist du sicher? Ja, sieht schon aus. Okay. Hat vier Türen, also voll. Ja, dann, Mashallah, fahr los. Hey. Okay. Denn das Leben ist wie eine große Autobahn. Wir brauchen nicht lange überlegen, sondern losfahren. Wohin ist egal und wo lang werden wir sehen. Es wird immer weitergehen. Digga, wie kommst du auf solche Texte, ja? Ja, Digga, wir düsen durch Wüsten, Steppen, durch Felder und so, weißt Ist doch cool, Alter. Verdammt! Jetzt habe ich dir gerade über die Schnauze voll. So, die hier. Frage ist nur, wo müssen wir noch? Durchsuchen Buchten, versteckt in tiefen Schluchten und bei den Pyramiden, da wären wir fast geblieben. Uäh, ich bin in Minecraft. Als wir in Taiwan waren, wollten wir in Sudan fahren, doch hatten wir keinen Plan, Mann, so kamen wir nach Japan, scheiße. Ja, lieber Japan als China, ne? Lieber China als Nordkorea. Ja, Wachst am Morgen auf, so, ja, was ist denn passiert hier? Was ist los hier? Geh weg, geh weg, geh weg, scheiße, geh weg. Habe nichts getan. Ni hab denkt auch, ni einer von euch. Oh. Oh Gott, jetzt. Nicht dumm, warte. Boah, fahr mal schneller, dieser Weg wird ein langer sein. Verdammt, dieser Weg wird steinig und schwer. Nicht mehr viele wirst du dir einig sein, doch dieses Leben bietet so viel mehr. Dieser Weg! Okay, ich bin ruhig. Nein, ich habe gerade das Es geht durch mit dem Jay. Weil, nein, ich denke gerade an Erik. Ja, okay. Ja, das ist so eine. Das ja. Ja, richtig Schnuffi. Ja. Stell dir vor, es ist Krieg und keiner geht hin. Das Schlachtfeld bleibt leer und alle gewinnen. Das Leben ist schön, ja. Ich kann mich dran gewöhnen, ja. Soll ich das jetzt irgendwie ernst nehmen? Nein, wieso will ich da jetzt... Oh, Himmel, Arsch und Zwirn, das glaube ich jetzt nicht. Du bist doch ein Arsch. Hey. Hui. Au. War doof. Schon. Nein, ich bin jetzt gerade eingefroren. Ich habe einen fliegenden Ruinenwächter. Arsch. Ding, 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 ding. Oh, nicht schon wieder. Oh, die Säcke, ring, ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Und ich habe keinen Feuercharakter. Dami Salami grad. Ja, scheiße. Sami Dalami. Ja, jetzt bin ich in der Luft gefroren, echt. Das habe ich bis jetzt auch noch nie gehabt. Mal im Sprung, schon das öfter. Ach komm schon. Scheiße ein Auto. Schwol, sogar mit ausbreiteten Schwingen. Gell? Hey. Ja, und wieso kann ich jetzt den Charakter nicht wechseln? Das Motorrad machen da. Yeah. Okay. My goodness. Du, komm oben runter. Hä? Jetzt ist es nicht mehr so knusprig, hä? Du Schusssäck, du, jetzt kommst du auf die Fresse über. Er kann nicht anders. Es muss halt so sein. Es empfindet es einfach nur zu geil in der U-Bahn zu zweit. Ja. Der U-Bahn, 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 U. Der U-Bahn-Verkehr. Ah nee, was seid ihr jetzt für Eck? Oh, echt. Verdammte hure elektrische Motten! Ramon, die hure elektrische Mopeds, genau. Finde ich auch. Weiß ich nicht. Hallo? Ich habe wenigstens noch Hey. gemacht. Hey! Hey, du! Hey, kommst raus hier! Hey! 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 Hey, komm mal raus! Hey, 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 du! Hey, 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 komm raus! Ich will nur reden! Ich will nur reden! Hey! Ich will nur... Hey! Ich will nur reden! Hey! Hey, du! Hey, jetzt tu mal nicht so tot! Hey! Hey, du! Hey! Boah, verschwinde nicht einfach! Hey! Ach, scheiße, dann du! Hey, du, hey, komm her! Hey, du, hey, musst du mich nicht erschießen, hey! Ich will reden mit du! Mit du! Mit du! Allah, die Krautfee! Ah, ich komme vor in einen Sturm so in diesen Ruinen. Opa Gandalf-Style. Aha, Wer nicht kennt, muss unbedingt mal reinziehen. Ich schwöre. Schlimm mit euch. Ich kenne es. Ja, komm, das ist doch jetzt eine Behauptung, dass du kannst so cool sein Nein. wie mir. Cool wie dir. Ich bin geiler wie dir. Hallo? Ja, tschö. Bitte, siehst du? Sag es ja. Du hast ja Oh, noch das nie meinen Arsch wackeln gesehen. Du weißt gar nicht, wie geil das Danke, aussieht. ich möchte noch dürfen schlafen heute Nacht. Hey, fahr doch gleich. Entschuldigung. Ah, ja. Gott verdammt, warum hat's da überall Ja, zuerst hat sie Ruinenwächter sogar in drei ausgesehen, dass du mich willst Gatoren? fahren lassen, auf einmal gehst du ja. Ich war das nicht. Das Auto ist in dich reingefahren. Ich bin gar nicht drin. Und du bist Ja, einfach wenn vor man der einfach rausgumpelt, logisch. Hey, so doof bin ich auch nicht, ich kenne GTA auch. Da muss man nicht mal GTA kennen, das ist schon irgendwie fast Ja. logisch irgendwie, ne? Bin ich so durchschaubar. Ja, fast, ja. So gut wie. Scheiße. Also aus bin auf Glas Fresse bist du nicht, gefallen. oder? Nein. Also du bist nicht durchschaubar. Warte, beim Auto bestellen. Ja, ich habe sie gefunden. Ja, da. Schwul, ich habe sie. Oh, Er hat endlich der die Schuss ging vierte knapp an gefunden. meinem Kopf vorbei. Oh, Guck, guck, ich sehe euch durch das Loch. Was Sitzt schnurrst da jetzt grad du wie so ein Kätzchen rum? Ich habe die vierte Säule gefunden. Nein, Ich habe ehrlich geschafft! Purr, purr. Oh, schwul. Ganz ehrlich. Gerade keine Zeit, sorry, bin grad voll am Fighten. Oh, Ey, weißt du, da kann hart man ja abgeblitzt! Abgeblitzt! Ja, doch, mir ist es gleich. Hat gemacht, skdisch, abgeblitzt. Au! Ja, ich kann dich durch da Sie muss es eh anschauen, ob sie will oder nicht. Kann's mir nicht. Barriere. Erschossen. Wenn nicht, dann lass es bleiben, such selber. Ja, Okay. weißt du, kennst du Ruinenwächter? Danke! Wer hat auch gesagt, dass du dich mit Ruinenwächtern Ich will da durch, Hab was weil ich für noch dich. hin will. Ja, dann gang doch aussen um. Ja, ich brenne. Ja, ich auch. Und wieso latschst du dich wieder auf, du himmeltraurige Sau? Kablamo. Schwand Böses. Wieso? Hast du gesehen, dass ich habe eine Rohrbombe in Hand? Nein, aber Hast du gesehen, mich habe ein anderer... Egal. Oh, Scheiße. Nein, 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 diese, nein. Nein, nein, was nein. ist diese, Nein, nein. warum leuchtet Nein. hier? Nein, bitte nicht. Oh. Sie Ruinenwächter. Sie erwachen Etwas hat mich tatsächlich. Ich bin getötet. weg. Ich bin weg. Vier Stück. Nein, geht's eigentlich noch? Hallo, Das mit sind vier sieben komme ich Stück, nicht. glaub. Warte, ich kann das gerade sagen, wie viel das aufgestanden sind. Boah, Zaubermoney, wo bist denn du? Gott, hey. Boah, krass, Nein, keine drei. Antwort. Drei Stück sind aufgestanden. Oh, sie schießen. In dir. Nein, nein. Nein, nein. Danke, das Schmoker wäre ist nicht einfach der gestorben. Wieso stirbst du? Ja, Oh mein Gott, die sind hey, von ich beiden muss Seiten Dämmer gekommen. haben. Und dann habe ich gefunden, okay, ich Ich springe komme auf da den. sonst nicht schlagen. Ja, hör auf! Amber, Amber. Okay, okidoki. Ich komme mit dieser Kombination sollte ich sagen. Ah, nein. Du Chef, ist nicht mal langsam. Behauptung. Ich muss mal laden. Tatsache. Nein, Behauptung. Gibt keine Tatsache. Chef. Wer wo, was, wer? Ja, Trifft mich okay. nicht. Ja, der eine Schuss hat noch müssen sein. Teleportation. Ist gell, Oh nee, Flodin? ich bin so etwas Hockt er von immer noch doof. dort hinter dem Casino? Mit Nein, es seinem sind drei. Drei sind aufgestanden. Ich weiß ja nicht. Wo bist denn du? Drei Wer denn? Ruinenwächter. Ja, du! Weisst, wo du Ja, weißt, im wir haben mit Casino. drei Ruinen. Ja, wieso? Gut, sie machen Super. wenigstens keine Stelen kaputt. Geh weg. Nein, ich sitze gerade so bequem. Dein Maul. Nein, ich trinke gerade. Ich kann mein Maul nicht hauen. Hau die weg, Junge. Das ist auch nicht haulen, das ist halten. Oh, ich wollte gerade sagen, das Hauen. ist gut. Da gibt's Auto, da gibt's Auto. Ich will das Auto. Was, du hast ein Auto gefunden? Ich wusste nicht, dass das in GTA gibt. Ach du Schwanz im Casino, ich habe Auto gewonnen. Ach so, hast du Auto gewonnen? Ja, ich hoffe. Also ich drehe jetzt. Ja, das heißt noch nicht, dass du es gewonnen hast, nur weil du drehst. Ich will's aber. Ja, aber das heißt immer noch Auto. nicht, dass du es hast. Wenn du mir nicht Auto gönnst. Ich habe noch nie Auto, doch einmal. Bruder, ich sag nicht, dass ich dir das nicht gönn, aber... Gönn mir Auto. Nein! Du Schwanz, hast du Klamotten? Besteh einmal Hast die du Klamotten bekommen? Herausforderung des Sehr gut. Wolfes des Sehr gut. Nordens. Ich gönn dir Klamotten, Bruder, ich gönn dir. Besteh einmal die Herausforderung der Ja, Sturmschreck. besteh doch selber. What the hell, das habe ich falsch gemacht. Ich immer selber. Was? Ja, weil wegen, ja, ich halt so. Weil Baum? Fress nicht so viel. Was laberst du? Friss mal mehr, guck dich an, du bist viel zu dünn, Alter. Was laberst du? Das nennt man Sixpack, du Affe. Das nennt man nicht Sixpack, das nennt man Gefahr. Weißt du, wenn du auf der Straße läufst, dann Wenn kann du es dir fett passieren, bist, dass du in so Wenn eine du mehr Tolle als reinfällst. So einfach wenn zwischen du die mehr Spalten als rein. 101 Zentimeter Bauchumfang hast, bist du gefährdet von Asthma, bist du gefährdet von Krebs und alles. Hab ich alles. Und Und jetzt, was Herzinfarkt. willst du mir sagen? Hast du was gegen krebskranke Asthmatiker? Ja, nee, aber warum? Ja, nee, wo ist dann das Problem? Ja, warum soll ich fett werden und auch Asthma und so bekommen? Weil das gut für dich ist, Digga. Ja, für dich. Scheiß dünne Menschen immer. Scheiß Bierfässer. Oh nee. Ich trinke kein Bier, du Idiot. Ich glaube schon. Nee, ich trinke Whisky. Bist du Fake-Wikinger? Was laberst du? Passwort stimmt nicht überein. Kommst du mir da rein, Digga? Ja, Scheiße, geil. Passwort, Alter. Gebe dir Passwort. Probierst du Hab ich Passwort? Passwort gefunden? Machst du Passwort 1, 2. 3, 4. Kleines P, großes S. Penis. Nein. Wollte Ach du grad Scheiße, sagen. ich komme durch. What the hell? Willst du mich vergackeiern? Hey? Ich bin so etwas von tot. Was heißt eigentlich verkackeiern? Heißt das, du willst jemandem auf die Eier schiessen? Weiß ich nicht. Mindestens. Okay. Verarschen. Nein, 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 das heißt's nicht. Verkackeiern. Nein, nein, das heißt nicht verarschen. Nein, nein, du verkackst irgendwelche geeierte Leute, so, irgendwie so. Warum schreit ihr alle? Gar Komm mal keiner runter. schreit. Doch, du schreist nicht. Warum schreist du nicht? Bei mir schreit keiner. Ja, schrei mal. Nein, schrei Schrei. doch du. Hol mich mal ab. Ja, nein, ich mach gerade Bong. Ich hab heute viel zu wenig geraucht. Fetzer. Viel zu wenig und ja. Oh, jetzt habe ich einen Fehler 9 Kilo gemacht. Koks, Oh, jetzt habe ich einen Gras Fehler gemacht. geraucht. Bin ich runtergekommen. Ich nehm Wo keinen seid ihr? Koks, du Schwuchtel. Sehr gut für Nase. Ich weiß. In GTA gibt's einfach Mond, guck. Seit wann gibt's einen Mond in GTA, Digga? Ja, es ist sehr was ganz Neues so. Es gab ja auch nie eine Sonne oder sowas. Jay, Jay, Jay. Ja, Ich ja, bin was im denn? Discord, hab mich gerade bei Discord angemeldet, gell? Okay, Schau so, wer da alles online ist. Und dann okay. steht da einfach, weil bei Discord steht ja, was derjenige macht. Aha. Also ob du YouTube schaust oder so. Schau Insta, was da steht. Ja schon, da brauche ich Hilfe, weil da kommen noch Hast du andere, Insta gesendet? Nein, hast die du auch nicht. noch Ich habe reinmischen. geguckt, ist nichts Ich da. bin Schau ja nicht Insta, nur mit yalla. der Ruinenwächter Ja, aber ich habe beschäftigt im geguckt, da Fall. ist nichts. Jetzt! Ja, okay, ich gucke ja. Ja, Gott, verdammt noch einmal, musst du dich auch noch einmischen, du Arschloch. Ja, ich bin so etwas von tot, vergiss das. Ja, wenn ich dir helfen kann. Spielt Pornhub.com, ja man, /Lukas. Alter, what the fuck? Was für /Lukas? Das ist wahrscheinlich sein Name, oder? Gib mal ein, pornhub.com/Lukas. Nein! Ja, ich habe da gerade Mach du! drei Stück auf einmal, die mir Wieso gerade soll das ich? Leben richtig Das ist dein Kumpel, der selber das da im Das ist doch Status nicht mein oder was Kumpel, auch der ist immer auf hat. Discord. Wieso ist es mein Kumpel deshalb? Ach so, das sind nicht deine Freunde auf Discord oder was? Ja, der nicht. Der ist Ah, halt auf dem okay. Server, aber Ja ich hab gut, das gemacht. würde ich jetzt auch behaupten, Ja, Digga. lauf gegen die Pfosten, du Nein, Huren. ich schwör bei Gott. Schwörst du so richtig mit Schwören und so? Ich schwör bei richtig bei Schwören und so. Alter, okay, gut, dann glaube ich dir, Alter. Obwohl, nein, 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 nein. Nein, nein, ich glaub dir noch Doch. nicht. Nein, ich glaub dir noch nicht. Schwör auf 3er BMW. Nein, vergiss Ich es. schwör auf Vierer BMW. Nein, Mach echt mir meine jetzt? Ist es dir so Charaktere nicht ernst? kaputt. Vergiss Das es. ist schon ernst, Digga, der verarscht mich schon wieder. Kommt mich mal Geht jemand nicht, abholen hier, was denn los? Holt mich jemand ab, ich werd dauernd gekickt wegen Was 13 ist mit Minuten mir? Inaktivität. Ja, beweg dich halt. Ja, hier, Alter, Auto, einsteigen, Jay, komm, hier. Danke. Geile Komm her. Taxi. Komm, Ja, aber wart auf mich. Aha. kann mich einer mitnehmen? Hallo, Ja, wir Geht sind halt. auf dem Weg. Nehmt sie mich mit? Nein, das schaffe ich nicht. Das kann ich nicht. Hallo, Ja, wo bist denn du? Wie wär's mit in der Luft? Ja, da drüben. Wie soll ich dich aus der Luft holen? Denkst du, ich kann dich aus der Luft pflücken oder was? Ja. Ja, was Ich ist da bin nicht in der los? Luft, du Schwanz, was laberst du? Ja, du hast gesagt, du bist in der Luft, du Peniskopf, du. Alter, lutschender Korallenficker, was ist los, Mann? Du Schwanz, komm her. Muschi. Da geht's nicht helfen, nimm mal Weisst du, lang da. Dumme Futze, ich gerade will zielen, wenn ich das will. Aber nein, das macht's nicht. Hey, hey, diese Autoscheiße will nicht so steuern, wie ich will. Beeil dich doch. Ja, beeil doch du dich, komm doch du her, ich bin schon auf dem Weg, was soll die Scheiße? Warte, ich will dieses Auto, dieses ist besser, ist cooler. Gib's mir. Dankeschön. Ich Ist weiß okay. nicht, ob der da hinten rein kann, aber wir sehen. Ist okay. Merk ich mir. Merkst du dir? Merkst du dir? Willst du mir drohen oder was? Merkst du dir? Okay. Jetzt kommen wir hier wenigstens hinter die Baustelle hier. Wir sind da. Komm mal her, du. Hallo. Was? Ja, komm her. Baustelle. Nimm mich mit. Ja, hier, komm. Wo bist Baustelle. du? Ja, hier, Baustelle. Hier bin ich. Einfach Polizeiauto geklaut, Killer. Cool. Ja, lag so ganz allein auf der Straße. Jetzt ohne Witz. Ja, Mann. Haben wir gedacht, nehmen wir mit. Kann man verkaufen. Geht Chef? Ist immer noch da. Glaubst du? Geh zu Chef, schenke ihm dieses Auto, werde befördert. So, wohin? Hör mal auf die Hupe, Junge. Jay, Ja? So, hör auf. Ich mach doch nix, was denn? Hä? Das ist die Sirene, Digga. Kann ich nichts für. Das ist die Hupe, Junge. Ich habe noch nie sowas Nerviges wie dich gesehen, Jay. Ist ja gut hier. Weiter oben hat's dann tieferes Wasser, gell? Okay. Was ist Fuck Stiefel, this was? shit, I'm out. So, aussteigen hier. Nein, nix. Okay, wir Nein, bleiben die drin. Soulmatch ist wieder oben. Wir bleiben drin. Dann kann ich wieder von Okay. vorne anfangen. Kennst du jetzt Knossi Song? Nein, noch nicht. Bist du dumm? Wir haben den vorher angehört. Ach, den meinst du da mit den Büchern. Das ist so dämlich, gell? Ja, und mit Alge und so. Yeah. Geil. Du bist so dumm, wieso fährst du ins Wasser, Jay? Das war ich nicht. Die ist wirklich Ich sitz bei dir dumm hinten drin. zum Lüge! Nein, ist keine Lüge. Guck mal, ich steig aus. Ich steig aus. Hast du gesehen? Hast du Ja, gesehen? dass du vorne links aussteigst. Nein, ihr wart beide Aber nicht. Immer am Lügen, du kleiner Junge, du. Hör auf zu Na, lügen. komm her. Hör auf zu lügen. Geh zum Lüg Chef, nicht. bist nimmer dann da. Hast du gar keine Chef, ich lüge. Zu deinem Chef. Ich habe auch keine Chef, ich bin arbeitslos, was für Chef. Geh ich zu Smokers Chef. Hat auch keine Chef. Hm? Was Wollte ich arbeitet? nicht- Wie bekommt ihr dann Geld? Ja, er arbeitet was, nicht wie ich. Du Ey. Ist nur so, dass er nicht richtig Chef hat. Siech. Ja, es Weil- sind ein paar Chefs. Ja, und sind alles Idioten. Kann man nicht gebrauchen, keiner von denen. Ah, Killer. Piss dich! Dankeschön. Ja, Gib ihm, supi, gib ihm Schmocker, klar. töte ihn. Los, mein Zitrönchen, töte ihn. Wo ist er? Hä? Auf! Ah, ich gang da Geh weg. mal drauf. Ja. Ja, was? So. Wieso hast du jetzt auch den getötet? Er hat mich geboxt. Kannst du Nein, mal nein, sterben? Nein. Ne? Ja, aber hallo, geht's dir noch? Kannst du das mal sein lassen, du blödes Hurenkind? Geh zu Chef, bist nimmer lang da. Ja, ich hol gleich meine Bis Kuh, du Bernita. bereit bist im Fall mit Schiessen. Deine Kuh. Ja, die heißt Bernita. Die Du ist. hast eine Kuh, Ja, habe Kuh, Benita. Ich auch, die auch. Geil, ich feiere So was gegen meine Kuh? Benita? Hä? Nö. Lass mich in Ruhe. Benita, gute Kuh. Benita, sehr gute Kuh. Ja, Mutter, Grosses doch, Sprachtalent, bravo, kann du sogar bist doch schreiben und ehrlich lesen. Die Dümmste auf Gottes Erde, also sicher. Habe ich ihr mal Schild hingehalten. Habe gesagt, Benita, lies vor. Hat sie gesagt, Mo, habe geguckt auf Schild, hat gestanden Mo. Du bist doch... So, So dumm. so. Du bist Ja, doch. I love it. Oh Gott. Meine Benita. Was? Nein, jetzt ernsthaft, hast du einen? Ehrlich. Als ob ich eine Kuh hab, Digga. Es ist nicht jeder Ja, in der was Schweiz ein Bauer. Nö, Hab ich nicht Gott sei gesagt. Dank. Ist der? Der eine hockt irgendwo im Bus, aber ich sehe ihn nicht. Hä? Aber Jay, Ja, ich? wärst Bauer, könntest du jeden Tag einer Kuh zweimal ein Busen legen. Ja, das ist schon so, aber das kann ich jetzt auch machen, wenn ich rausgehe und so. Ich glaube, wenn jeder als Hutter längst Lüge. ist, wartet er irgendwann eine. Musst du Das reden mit schon, deiner aber machen kann ich es gleich. Ja, ich mit dem Risiko kannst du auch leben, das ist ja gut. Sicher. Gut. Also bis jetzt habe ich Ja, noch nie hast du- so hart von einer Frau müssen einstecken, dass ich müssen sagen, das ist es nicht wert gewesen. Bin unbewaffnet. Also man muss es so sagen, wenn ich es verdient habe. Weil ich habe schon zwei Eiertritte bekommen, die ich nicht verdient habe. Junge, ich würde ausrasten. Bin ich auch. Ja, lass mal Discord. Als ich dann so Ding, nach einer Stunde Discord-Server wieder machen. stehen konnte. Hallo, Was für Rita. Discord? Ich hab keinen Discord. Hol's dir aufs Handy. Ah, Nein. wieso? Doch. Nein. Och, Ich mach nicht mit bei deinem Diss-Rekord. Nein, guck. Wir posten den Futter. Discord-Server hoch, dass da richtig viele Mitglieder drin sind. Wieso? Und dann kannst du da immer deinen Stream Stimmt. reinschicken, wenn du live gehst. Ich bin komplett. Ich weiß Dann- nicht. Da muss ich wieder was Zuschauer. runterladen auf Handy. Ja und? Dann löscht du halt Pornhub oder so. Wieso? Pornhub ist eine Internetseite, das muss ich nicht löschen. Das Es kann ich gibt doch immer als wieder App, du drauf. Keck. Glaub ich mal. Alter, als ob ich mir eine Porno-Ad runterlade, Digga. Für das gibt's Bei doch dir Internet. vorstellbar. Nein, Oh, wieso? Was? Kurz hier einen Browser öffnen und rein, da muss ich mir doch keine Ad runterladen. Sorry. Wohin fährst du eigentlich, Ding? Ding, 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 ding. Meinst du mich? Ja. Bleib mal da oder hol mich ab oder so. No, ich fahre jetzt hier ganz gemütlich rum. Siehst du, hier bin ich Rande, Rampante, hier am Fahren. Du bist so dämlich, Alter, wirklich. Hol mich mal bitte ab. Ja, wo bist denn du? Ja, im Auto irgendwo. Ja, pff, okay, ja klar, jetzt weiß ich, wo du bist. Lüge. Digga, ich seh dich nicht mal, wenn ich Karte aufmache. Schon. Einen hätte ich schon mal. Ich sehe Smoker, aber ich sehe du nicht. Er schießt einfach mich. Smoker auf! Ah, da bist du. Wieso soll ich Einfach dich abholen, wenn selektieren. gerade Smoker bei dir ist? Wenn Smoker mich abschießt. Ja, und was ist, wenn du den mal bittest, dich einfach mitzunehmen und nicht auf dich zu schießen? Ja. Erik hat ein Sprachset. Wer eine Idee wert. Was? Hast du gesehen? 12:05. Zähl bleib da stehen, wo du jetzt bist. Ich weiß, wo du bist. Was? Ich weiß, Okay. wo dein Erik Auto hat einen Sprachcheck gestartet heute um 12 Uhr. Nein. Bin gleich da, so 10 Minuten. Deine Söldner sind dumm. Welche? Ja, die du geschickt hast. Ich hab keine Söldner geschickt. Es zeigt mir das Also an, du nein, Idiot. 12:55. Scheiße. Aus Versehen gefettfingert, ich weiß nicht was. Rante, rampante. Ich hab gedacht, es wird dir Was nicht hast du mir da angezeigt und dann kann eigentlich ich dich geschickt dir, wie gehabt heißt mit es? Julia? Digga. Nein, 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 so funktioniert das nicht. Von wegen die vierte Säule. Da steht, Zaubermann hat die Söldner an dich geschickt. Dort ist die Ja, ich komme dir helfen, warte, Bruder. Ich komme. Au. Okay. Junge, der Depp ist mir einfach ins Auto gerannt. Hä, wo bist du Oh, das ist jetzt? knapp an meinem Schädel vorbei. Bist du unten? Ja, Hast du du Auto? nicht? Ich sollte der andere noch ins Wasser treiben. Nein, ich bin runtergesprungen. Du bist so dämlich. Ja, ich weiß. Schieß doch nicht auf mich! Ich schieß nicht auf dich. Aua. Fahr nochmal drüber. Jetzt. Hä? Ja, aber nicht von mir. Wie bist denn du jetzt gestorben? Taxi. Komm. Brauche hier Taxi. So. Taxi. Digga, wieso habt ihr alle Autos? Die können einfach hochfliegen und so. Ja, das ist ein Muscle Car mit der Handbremse, Gas gebe und dann macht er Wheelie. Digga. Muss ich da andere jetzt wirklich. Schuhe, er kann einfach schießen. Ah ne, das seid ihr, oder? Ja, Mann, das bin ich. Ich glaube, ich muss selber locken, ne? Zeige Bianca. Da kommt nicht so leider. Ja, du stinkst wieder zur Lava raus. Ja? Jetzt hab ich Steuerung. Für kein Fenster. Ist der jetzt gerade stehen geblieben? Oder Ja, anscheinend. hört es dich? Ah. Hat ihn erwischt, okay. Machst da eins auf Schnappi. Ich bin Schnappi, der kleine Muscle Car. Es ist nicht Schnappi, das Känguru, oder? Ja, genau. Schnappi, das Ey, Känguru. nehmt mich mit! Klein und aus Peru. Nein, ich bin ins Wasser geraten. Scheiße! Ja, perfekt. Oho. Tokyo Drift. Ah, ich habe gerade herausgefunden, es gibt einen Film von 1966 oder so, wo Tokyo Drifter heißt. Okay. Ja, voll, muss ich mal reinschauen. Vielleicht mal wieder ein cooler Race-Film, so von früher, weißt du? Coole alte Kerle. Ich dusche. Ja, weiß nicht, ob du kennst. Initial D. Gibt's auch einen Film von dem Manga. Holt mich jemand ab? Ja, Jetzt willst du schon wieder abgeholt werden. Mit dem Tofu-Lieferant. Okay. Ja, gut. Wow, ich kann mit dem Touchpad da meine Knarren wechseln im Auto. Okay, interessant, nicht gewusst. Das ist eine sehr, sehr schlechte Position, die ich hier habe. Au! Ja, scheißen hier. Aber was haben sie dir noch verwünscht, bevor Ja. Bevor Ach, sie mich guck mal, Taxi. Nein, ab, Mutter. So. Und wo bist du, Zaubermanni? Ich stehe hier! Ja, immer noch, wo denn? Auf dich warten. Ja, Digga, das ist kein Ort. Ah, Du schau brauchst mal, den hinten links, Sag mal, bist hinten du links, dumm Bro. zu Links und dann laufen geradeaus. heute? Ich muss dir nachhelfen, Alte. Aber wir haben ein Auto, wo nur zwei Leute drin sitzen können. Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Fuck. Warte, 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 hier, hier, Auto, hier, vier Ah, ich Türen. hab einfach Autokiller. Du bist jetzt... Wie hüpf ich damit? Du kannst nicht Ja, du hüpfen. musst komplett auf Null stehen und dann mit der Handbremse und Gas geben. Und das ist ein Wheelie, nicht hüpfen, Loslassen. Digga. Kannst du nie. Bei mir ist der voll. Ja, ich stehe auf dem Dach von dem Ding. Dein Auto wird gleich konifiziert. Konifiziert. Eigentlich Konfisziert. Konnifiziert. Wer ist diese Conny? Jetzt ist der schon wieder unten. So, das Ding ist richtig, aua. Schnell. Ich habe gehört, irgendeine Conny infiziert unsere Autos. Corona. Irgendeinen Film gibt's, da gibt's ja, eine Serie. Eine Serie. Ah, Eine geil. Serie gibt's, da gibt's Corona sogar schon davor. Mit den Japanern ist es gespielt. Nee, immer Also da diese geht's. dummen Japaner. Nein, der ist 2019 oder so gemacht worden, die erste Staffel. Ja, ist egal, alles, was von Japan kommt, kann man nicht ernst nehmen. Weißt du, wieso? Die Ich hab haben dein alle Auto Angst vor gestartet, Godzilla. helf mir mal, ich stehe hier so halb, halb, halb. Ist das Helf mir. Japan oder ist das China? Nein, das ist Japan. Ja, das sind Japaner. Ich bin tot. Mama. Wieso? Oh ja, bleib da oben drauf stehen, du bist... Geht der Chef. Ist nimmer lang da. Sagst schon die ganze Zeit, tust du nie. Soll ich? Ich ruf an. Ich ruf an. Gehst du? Ruf Gehst den Chef du? an. Ja, ruf ruf an. den Chef an. Ja, geh, ruf an. Ja, mach ich jetzt. Ja, Warte. du auch. Sagst ihm Gruß von mir. Ruf ich Chef an. Gut, sagst ihm Gruß von der Jay. Ja, ruf ich Chef an. Gut, hat er also doch einen Chef. Ich Ja, bin du Chef, bist wieso bin... Hallo? Ende Oktober wird Dings nach Dein Auto wird gleich Messenger, PF Messenger in Dings konfisziert. integriert sein. Ich weiß. Jay, Hä? sag mal dreimal ganz schnell hintereinander desinfiziert. Okay. Conny infiziert, Conny infiziert, Conny infiziert. Desinfiziert. Ah, das Wort kenne ich nicht, tut mir leid. Mach mal ganz schnell hintereinander. Desinfiziert. Boom, dreimal. Nee. Lüge. Desintegriert. Ich kann auch ganz schnell hintereinander sagen, Schiff geht unter. Hörst du? Blub, blub, blub. Was? Das Flugzeug. Ah, Schiff geht unter. Blub, blub, blub. So, gut. Und was nächste wir tun, warum? Ah, Flugzeug. Das ist ja gut, okay. Wir nehmen. Jay, Ja? hast du Kopf kaputt? Ah, Ja, wir sind auf dem Weg zu dir. Was, du bist die Eichel von gestern, ich komm damit klar. Der Käse, der war wunderbar. So, jetzt ist er nass. Jetzt kann ich richtig arbeiten. Hey, wo Mit bist du? Bohrmaschine. Hey! Jetzt habe ich aber etwa 30 Grad, aber nicht so ein Säckchen. Was hast du gemacht? Ja, ich dachte, ich wäre Harry Potter und könnte da durchfliegen. Du bist so dämlich. Ist nichts Nein, gewesen, ne? ich bin nur mutig, ich probiere Sachen aus. Musst du mit Kopf denken, danach probieren. Ja, warte auf mich. Okay, sorry. Ich hätte fast noch können einsteigen, aber ist gerade ein Jabber. Aha, bist immer noch nicht drin. Entschuldigung. Oh fuck, sorry. Entschuldigung, ich glaube, das war meine Rotorplatte. Es tut mir leid, ich wollte dich nicht töten. Sagen Sie Sag nicht, ich muss das nochmal machen. Holt ihr mich eigentlich heute noch ab oder wie schaut das aus oder? Ja, wir kommen, Nein, wir kommen. das Wasser geht. Ja. Ich habe es geschafft schon. Ja, jetzt aber. Ah, eben, du bist drin. Gut. Ja, Okay. irgendwie hat's mich reingespawnt. So, also. Wo bist du? Unserer Brücke. Taxi? Geh ich zu, Chef. Das ist nicht mal einer. Taxi! Na, die fahren dich einfach um, Digga. Der hat mir nur ausgeholfen, alles gut. Oh, Menno, das ist jetzt eine Geschichte gewesen. Du kannst es also schon Wieso hast du separat Sterne? nehmen. Ist Ja, doch jetzt echt fahren noch da dagegen und. Ja, Nein, bravo, nach dem also eine halbe anderen. Stunde oder was? Ja, du hast jetzt gesehen, wie lange das ich habe für alle drei. Ja, wenn du das Zeug willst holen willst, wenn du die Mission willst abschliessen willst, bin gerade wieder da. Oh. Ich glaube, Helikopter ist ein bisschen kaputt. Ja, Fliege so denke weit wie möglich im Tiefflug. Nein. Geh nach oben. Gehe weiter hoch. Gehe weiter hoch. Habe Ja, Höhenflug. bis zum Sehr gut. Dynodach müsste es noch schaffen, dann kann man dort einen neuen Heli bestellen. Ja, voll, gute Idee, stimmt. Ist die irgendwo dort? Jumpen. Fletsch an der Hauswand. Geil. Ja. Ich deklariere das mal als Double Kill. Geh zu Chef, bist nicht mehr dann da. Jay, Chef nochmal anrufen. Aber schon, weißt du was? Ich bin froh, dass ich es immer. Ja. Ich müsste es nicht nochmal machen. Hey, echt kein Nein, lass jetzt mal Chef in Ruhe. Ich will nicht schon wieder angerufen werden. Was, du Chef? Hast du gerade gesagt, du bist Chef? Natürlich bin ich Chef, Digga. Warte. Was machen Sachen? Hol mich mal ab. Jay, ich hab Flugzeug. Hast du Flugzeug? Komm ich mal abholen. Mit Flugzeug landen oder bist du dumm? Ja? Also ja, ich bin dumm, aber du sollst auch mit dem Flugzeug landen. Ja, wie? Ja, weiß ich nicht, frag mich nicht. Ich bin dumm. Das so genervt. Drück aufs Gas, hört den Propeller. Hallo. Taxi. So. Jay, du bist schon, du hast gesagt, ich soll landen, ich bin nicht mal gestartet. Oh. Gehen wir jetzt zu meiner Kuh, Benita? Ich will zu meiner Kuh. Hol mich bitte ab, Jay. Jay, ich hab Heli. Gut, ja. Ich kann grad nicht, ich bin nicht am Steuer, Digga. Ich hol euch alle drei ab, alle beide ab. Holst du uns ab? Geil. Wo seid ihr? Ja, hier. Bei den Häuptlingen. Wo? Da, unten. Straße. Wo seid ihr? Sag doch! Ja, hier, da, Straße im Auto. Also Smoker ist nicht im Auto, aber ich bin im Auto. Ja, hier, bei die Gebäude, hier. Ja, hier. Wohl hat so eine Treppe hier. Ja, hat, Alter, Wo hat bist Treppe. Hier. Ja, wo hier? Ja, da. Ja, Gebäude, hier, da. Ja, wo da? Ja, eben Bei da. Tankstelle, bei Garage. Du hast vorher auch gesagt, ich bin unter Brücke. Ja, gibt ja nur eine Brücke. Jetzt komm her, ich bin vor Gebäude, also komm her. Ich bin doch unterwegs, jetzt komm doch runter, du eierloses Stück. Ich seh dich nicht, wo bist du? Das In der nennt man Luft. Kommunikation. Luft. Oh nee, Katze, was hätten wir da? Wow, ich sterbe. Du sollst jetzt nicht sterben, kannst mir die Gurke schlabbern sterben. Nein, komm her. Schlanz, Digga. Hallo. Finde die letzte Ruine. Kommt ihr dann? Natürlich. Willst du nicht auch mitmachen, Bruder? Ja. Wo soll die sein? Das tu mal nicht so, Hey. komm her. Mir wieder Ja. echt gar nichts an. Komm. Ja, komm du. Komm du. Wir machen jetzt gemeinsames Autokloppen, komm her. Ernst. Ewig die gemeinsame Autokloppen. Du, Digga, denk dir so, der Typ, dem das Auto gehört, der hat so ein Lied von dir veröffentlicht, das noch nicht veröffentlicht werden sollte. Boom. Der darf Komm erstmal her. fett Strafe zahlen. Nein, du sollst dem sein Auto kaputt machen, jetzt komm her. Nö, wieso? Wenn das jemand macht, gäbe es kein Bußgeld bis zu 30.000 Euro geht. Boah, jetzt tu mal nicht so weiß. Doch, ist so. Dazu zählt auch Freiheitsstrafe. Au. Ausgewichen. Komm her, die. Hey. Und übrigens, du bist Deutschrapper, Alter. Du musst dir keine Gedanken wegen Gefängnis machen. Ja, ich nicht, aber hier Ding, wie heißt es, wenn jemand ungefragt veröffentlicht, einen Song, der noch nicht draußen ist, kann es Freiheitsstrafe bedeuten. Ja, also komm her, mach Auto kaputt. Euro. Freiheitsstrafe. Ich meine, wenn man's genau nimmt, du musst noch ins Gefängnis gehen. Du bist Deutschrapper. Schwanz. Schwo. Ja, du musst schon auf dein Image achten, Die Bruder. letzte Da war ich doch erst fast. Welche letzte Ruine? Hatte Glück, dass ich Finde Richter die hatte, der letzte korrekt Ruine. war. Nicht so Jugendknast zählt Auf nicht, der Bruder. Ebene. Ich habe ein neues Auto Trotzdem und hätte ich da. Beine! Oh, cool. Hat der einfach Auto. Sagt mir gar nichts. Steig doch ein, was rennst du da gegen Auto? Bist du noch nicht bei der Soraya gewesen? Doch. Aber die habe ich fertig. Danke. Ja, mir sagt, sie findet die letzte Kann mich jemand abholen? Natürlich, ich hab Bitte. Auto. Hol mich ab. Okay. Wo bist du? Wenn's geht, bisschen schneller. Okay. Smoker holt dich ab. Er kann das schneller als ich. Keine Er Ahnung. ist Gran Turismo-Fahrer. Ich auch. Bist du gar nicht. Hast du gestern gesehen, Junge? Ich hab dich überholt mit Flugzeug. Ja, während ich im Panzer fuhr. Nein! Schau mal, Du bist mit diesem grünen Ding An, gefahren. wenn du verfolgen gehst. Eben nicht. Für ein grünes Ding, das halte ich für ein Gerücht. Doch, das grüne Ding, wo du nicht kaufen wolltest. wo ich da Alter, aufgeführt hab. setz doch keine Gerüchte in die Welt. Bist du behindert? Schau den Stream an. Was für ein Stream? Ich weiß nicht, wovon du redest. Ich stream nie. Nein, Digga, sowas wie Streamen, das überlasse ich großen YouTubern, wie diesem genialen Genie, wie heißt der? Green Jay. Du bist so ein eingebildetes Stück Gras, gell? Danke fürs Kompliment, Bruder, hab dich auch lieb. Jetzt ohne Witz, jetzt dann nicht mehr normal. Ey, fahr Taxi! nicht an mir vorbei! Ey, fahr mich nicht im Haufen. Fahr nicht an mir vorbei, fahr mich nicht immer um, sonst noch Wünsche. Lass mich doch einsteigen. Das auch noch. Wer fährt denn da? Schmucker, Ach so, ja, dann macht nix. Das ist locker Schmucker. Wo? Oh. Schmutz. Was passiert, wenn ich das Ding hier booste? Dann gibt es locker Schmuckers. Ja, doch. Aber leider, du siehst, es gibt schon einen, es kann nicht noch einen geben und deswegen funktioniert das nicht, verstehst du? Ja, machst du. Statue. Es gibt auch noch so ein Pokémon, das ist mit dem Smoker verwandt, das heißt Stifaxo. Das ist nicht nur verwandt, das sind meine Vorentwicklungen. Aha, Ui, ich hab geschafft, ich bin. Vorentwicklung. Okay. Stefaxo entwickelt sich weiter zu Stefan. Okay, das ist mega Entwicklung, also. Ja, Mann. Und dann sieht man so, weißt du, kommt da das blaue Licht, das Geräusch von der Evolution. Und dann steht so der Smoker dort so: Was glotzt ich mich an? Fuck off! Ja, ich sehe es gerade so bildlich, Mann. Da kommt noch so der Pokédex-Eintrag. Ist zufriedenzustellen mit Gras und Bier. Ah, Whisky trotzdem zur Präferenz. Ah ja, Brudi, klar. Aber ich sage ja zufriedenzustellen, nicht glücklich zu machen. Jay, Was denn? Bist du schuld? Was ist jetzt wieder passiert, Digga? Hab ich Passwort vergessen. Immer vergisst du dein scheiß Passwort. Ich hab dir schon gesagt, 1, 2, 3, 4. Nein, warte mal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ich schreibe meinen Namen die ganze Zeit falsch. Ach so. Ja, das ist Weißt du, in behindert. der E-Mail. Das sollst du nicht tun. Hä, jetzt ist aber alles richtig eigentlich. Smoker macht Eis auf I'm a Down Syndrome Girl. Hui. Ah, gefickt. Ein bisschen Freestylen da, oder? Du bist ein dummer Fotz. So, War das Beatboxen, Bruder? Hat nicht gut Nein. geklungen. War nicht. Hab ich so Druck, wie heißt es, so Druck auf Lunge gemacht und dann Luft mit Gaumen so ein bisschen rausgelassen. Immer. Ah, Gaumibärchen. Das ist auch Gaumibärchen. Komm schon, Omi will Gaumibärchen. Ich gebe mein Passwort wieder da ein, wo E-Mail steht. Ich bin so dämlich. Das, ja. Bist du. Komm her, geh zu Chef, bist nicht mehr allein da. Hey, Smoker, das ist auch dämlich gsi. Haben wir gedacht, es sieht aus wie eine coole Halfpipe, aber nicht. No, irgendwie not. Gefickt, gefickt. Schau mal, da hat's eine Frau, soll ich die verschiessen? Einfach weil Hab sie ich. da steht und lebt. Ich hab dich gefickt. Smoker, du darfst gemeint, entscheiden. du Soll ich willst ihr die Leben Menschheit. auslöschen? Ich hab gemeint, du willst hab der dich Menschheit gefickt. untertan machen. Ist das schon wieder vorbei? Ja, will ich auch. Weil sie einfach weiter in Ah, aber Zimbabwe. Aber weißt du, wir langen irgendwie so eine Milliarde Menschen weniger auf der Welt. Nur eine Milliarde. Also ich glaube, 1 Milliarde würde mir länger. Du meinst insgesamt 1 Milliarde Menschen? Ja. Nein, ich will auch noch circa 1 Milliarde auf den Mars schicken. Ich brauche mehr als 1 Milliarde Menschen. Weißt du, die schicke ich dann dort rauf so und sage ihnen so, ja eben, ihr müsst da Proben sammeln und ihr müsst schauen, dass wir uns da können das Leben aufbauen und so. Und dabei schicke ich sie einfach so dort hin, so, verpisst euch, geht mal auf den Mars, ihr Idioten. Ja. Gerade so. Ja, und weißt du, und sobald dann die weg sind, so mache ich mit dem Rest von der Menschheit so Tribute von Panem Style, Mann. Ab in die Ah, Arena mit euch. Sepp ist nicht mehr lang da, ganz Machst du so einfach. einen Wettbewerb, so wie es ist einmal ein Double gewesen und dann schickst du die auf den Mars. Du, aber das wird Hä, ab in den Dschungel mit denen, oder wie meinst du? Nein, ab auf Und den dann Mars. sollen sie dort so all ihr Zeug verlieren, rumkriechen und niemand redet mit ihnen, weil sie sind ja nur Doppel. Oder wie ist das Lied gegangen? Ja, etwa so, ja. Ja, ich Du hab stehst im vier Dschungel, schickst du sie auf den Mars. Ja, Mann. Authentifizierung notwendig. So, das mit in den Dschungel schicken ist ja jetzt auch so. Es hat ja doch da die Serie gegeben, da so, Ich bin ein ich bin Star, kein holt mich Star, hier lasst mich raus. hier drin, ich brauche die Kohle. Lass mich hier raus. Ja, wieso macht man das Jay, eigentlich hol sonst? mich mal ab. Ich bin im Einfach Auto. mal ein bisschen Geld Warte, ich kommen. helf dir, Digga, ich helf dir. Alter, Alter, warte da, warte, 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 ich helf dir, ich Geh helf weg. dir, Alter, warte, ich helf dir. Ich helf dir, Bruder, ich Piss helf dich. dir. Du bist so dumm, gleich haben wir Bullen. Wir haben schon wohl. Schon, das ist das Auto von Story Mode von wem jetzt? Von dem, der hier oben Von der wohnt. Mit Frankilin. dem Hund. Ja, die Frankilin. Frankeline. Ja, Mann, die Frankeline. Anne Frank. Ja, Ich warte, das check's ist, nicht. Irgendwann okay. auf PS3 habe ich immer voll oft Story Mode gespielt, gell? Da musste ich dann irgendwann einen Charakter sterben lassen. Warum? Ja, musstest du prinzipiell nicht, wenn du die richtige Wahl getroffen hättest, wären alle noch am Leben. Hä? Dafür haben halt die zwei anderen mehr Geld. Ja, nein, so funktioniert das nicht. Das ist dann ja alles einfach weg. Nee, Nö, die nehmen ja seinen jetzt Anteil. da noch mehr. No, no. Ja, aber was bringt denn das, wenn der stirbt? Kann ich denn auf den wieder zugreifen dann oder? Nein, der ist dann tot. Voll dumm. Ich habe Ja. da einfach PlayStation ausgemacht und nie Das wieder bringt dich. die irgendeine Trophäe. Du musst da nur den Todeswunsch wählen, dann ist alles gut. Dann überleben alle drei. Kannst dich ja da entscheiden, so als Franklin, wen du töten möchtest, da Trevor oder Michael. Und wenn du stattdessen Ach, den Todeswunsch anklickst, dann ja, passiert gar nichts. Dann schließen die drei sich zusammen, verbünden sich, schmieden einen Plan und so. Keine Ahnung, ich habe da auf PS3 habe ich das immer gezockt und dann seitdem. Okay, ja gut, dann zock mal hier hab ich Story, das Spiel los, los. einfach geschlossen. Hä? Ja gut, dann jetzt hier raus aus Online und Story stocken, Digga. Jetzt auf PS4 in der Story. Ja, natürlich. Ich hab PS4 Story nicht ein einziges Mal gezockt. Ja, eben, siehst du, brauch nur ein paar Minuten, dann bist du durch. Komm. Ja, du schon, Junge. Du, was weiß ich, wie viel Tage du da brauchst. Ein. Wenn du da einen Tag brauchst, das will ich sehen, wenn du... So, schon. Jetzt weiss ich, Ein wie ich Tag, das wenn du kann das schaffst, du machen, bist dort King. oben im Fall. Und zwar Niemals mit dem kein weiter. Main-Charakter als Geo. Wieso habe ich schon Statt wieder so zwei viel von uns Abos? Ich hab die nicht draufstehen, gemacht. schmeißen wir einfach das Ding oben drauf. Funktioniert im Fall. Habe ich jetzt so gerade gehabt. Alle schmeißen, immer schmeißen, diese gut. Netflix, Spotify, was ist Customer Service E-Brauch? Ach du heilige Scheiße. Kostenlos. Wieso ist das dann ein Abo? Die kommen da rauf, was soll das noch? Was? Ja, sie kommen rauf. Aber musst schauen, dass immer nur einen nach dem anderen hochkommst. Ich weiss, es ist schwierig, aber es geht. Nein, es sind zwei im Fall. Ja, habe ich am Anfang auch gehabt. Oh, Stripclub? Okay. Obwohl, warte, der darf noch gar nicht. Ah ja, stimmt, er ist minderjährig. Mit dem habe ich jetzt fast gerechnet. Okay, wir gehen wieder. Wieso? Habe ich gewusst, dass das kommt. Ja gut, warte, hier für den Jungen, hier, ich steig mal aus und bezahle eine Pennerin, dass sie sich auszieht, so für ihn. Und wir nennen den Stripclub hier The Unterbrück. Hoffentlich rutscht der Ärmel beim Händewaschen runter. Hallo? Hallo, ist hier jemand, der sich für Geld ausziehen würde? Hallo? Hallo? Keine Angst, ich bin nur ein Alien mit Goldrevolver. Alles gut hier. Behindert, Junge, das ist nicht. Das Hier, ist kein da, Abo, hab das jemand ist- gefunden. Zieh dich aus. Oh, scheiße, ich hab ihn erschossen. Tut mir leid. Kein Penis für dich. Gut, wir können gehen. Kim, die machen Smoker nicht. vor, noch ein Tor. Musst du jetzt gar nicht zu Kim gehen und uns verpetzen? Na, komm her, ich fick dich. Nein, danke du, das passt schon. Ach du schwule Sau, Digga, ehrlich. Alter, du sagst da, du willst mich ficken. Was ist los mit dir? Lass mich. Schwuler Hund. Ja, dann bin ich schwul. Geh weg. Ich kann nicht, wir sitzen zusammen im Auto. Steig aus. Steig du aus. Ich fahre. Komm her, achso. Ja, ich bin schon da. Ja, was macht denn der da? Was ist ein Xbox Game Pass? Also, ein Xbox ist ein Game-Konsole von Microsoft. Und die haben da den Pass von the Game, ist so ähnlich wie PS Plus. Wer hat dir eigentlich ins Gehirn geschissen? Ach so, ja, voll, Entschuldigung, es tut mir leid. Wieso sprengst du uns? War keine Absicht. Mal schauen, ob das langt von der Zeit her. Oh, bin hier, I'm walking in the ghetto. Just an alien in the ghetto. These streets are here in the ghetto. Kenne den Oh Text nein, schwul. nicht. Kann ich Ghetto nicht. living. Geht nicht. Habe Motorrad gefunden. Wer will mitkommen? Wer braucht Taxi? Ich habe keine Luft, keine zweite. Nimm doch normale, dann können wir alle mit. Okay. Gute Idee gewesen, aber ich habe keine zweite Ding. Drei. Hab dir Danke. Kopfnuss gegeben. Ja, perfekt, oder? Code ist ungültig, deine Mutter ist ungültig, du dreckiger Geh Bastard. weg! Geh weg! Geh Was weg! mit dem Töff gebracht hast. Hä? Jetzt bin ich mit dem Auto da in der Luft. Irgendwie an dem Haken festhängt. Ja, aber Ja, Saccharos, die hätte ich gerne. Au. Das komische Ding mit Brillen, Jay, wo du im Leben nie würdest wollen haben. Hä? Ein Pony? Nein, im Genshin. Die mit Aha. der riesen Brille. Hab ich gefunden, Ah, nee, das sieht ekelhafte irgendwie hure Drecksscheißding. Ja, ja. Es ist Luftgedöns. Ich brauche ein zweites Luftgedöns. Ja, trotzdem, wenn sie will vor mir Wieso? stehen, würde ich einen Besen nehmen, ihn verbrechen und so weit in ihr Arschloch stecken, bis er oben wieder rausschaut. Nein, der längst aber weit rein. Ich lang nicht rein, ich schieb nur den huere Besen rein, ich lang Wenn mich du dort nicht rein. verbrichst, musst du wohl oder übel reinlegen. Nein, ich brich denk Könnt nur ihr da mich mal vorne abholen? das Ding ab, da Borsten, Dings da, weißt you know. Borstendings da. Ja, voll. Das Schweinegedöns. Schwo. Mit wem redest du? Kennst du Drachenschrei? Mit den anderen in der Party. Mit wem soll ich sonst reden? Bist du behindert? Smoker redet nicht mal. Es gibt noch weitere Leute in der Party. Jetzt ohne Witz. Ja. Hörst du die nicht? Warte. Kann sein, dass er uns nicht Nee. hört, ja. Ah, haben die ihn gestummt? Ja, Weil wegen dem einfach der Oh. Hintergrund, ich kann mich kein bisschen mehr können konzentrieren. Das ist Nicht einfach verstanden. nicht böse. Nee. Ja, jetzt sind sie am Ausreden suchen. Alter, die haben dich einfach so gestummt, ne? Einfach Haben so, die nicht, Digga. Ich hab die gestummt. Ich kann das sogar ein Stell dich Bild. klar, es ist nicht einfach so. Haha. Und du weißt, wie das ist, Mal. wenn du konzentriert musst sein. Hey, mit Komm mit. Ah, wir haben Cops. Ah, haben wir nicht mehr. Nein, ich bin der Cop. Nix gut. Wo, eh. Was da? Der spinnst Hast du Okay, jetzt eigentlich eingestellt, dass man dich im Stream hört, Digga? Ja, frag. Ah, gut, sehr gut. Smoker hört man mich im Stream. Bin gerade nicht am Zuschauen. Warte, ich guck Ich mal auch selber, ne? YouTube, hier. Ja. Gut, man hört dich. Ich gehe zu Chef, bin ich nimmer da. Ja, Was ist konfigurieren? Was bedeutet? Ah, nein. Vier Opfer habe ich immer nur noch. Ist das nervt? Ich habe noch einen Blitz. Gelehrter. Wandorchester. Wandorchester, ja klar. Es reicht! Wanderorchester. Was ist denn los? Der hupt da dauernd die ganze Zeit. Keine Ahnung, Alter. Hör auf! Habe ich da eine Granate gesehen? So gar nicht so, aber ist egal. Was ist jetzt weggeflogen? So, wann könnte ich Drachenschrei Was bedeutet Images? Ah, Bilder, oder? Kann ich dort Drachenschrei? Ach so, ja, Images, ja, voll, Bilder. Oh, das ist... Nein, das ist ein Einhänder. Oh, Wir haben Wagen 58. So, Polizeitruppe, seid ihr einsatzbereit? Nein, fahr nicht ins Wasser, ich sag's dir. Digga, es geht auch nicht ins Wasser. Wir gehen jetzt ein paar ganz üble Banditen go stoppen. Da haben wir Drachenschrei. Du, Ja, nein, wir. du. Ich bin Polizeihauptkommissar Jay und ihr seid die anderen Spasten, die mir 1920. nachlaufen. Sogenannte Ah, Suchhunde. okay. Der Bluthund. So, wir hängen fest, das war's. War lustig. Du bist schon Oder dämlich, nicht. gell? SOS holt uns hier raus. Für das gibt's eben die Pistole. Guck mal hier. Tot. Da brennt's. Und da brennt's. Für die Waffe musste man früher, glaube ich, irgendwas Da musst machen, du gell? löschen. Ich weiß nicht. Ich weiß noch, dass man sie irgendwann einfach kaufen konnte. Da habe ich Ja, mir sie geholt. davor musstest du dafür irgendwas machen. Oh, habt ihr rausgeschafft? Ich bin wieder dabei. Polizei ist wieder im Einsatz. Go, go, Power Ranger. Ja. Ein bisschen ins Falsche, ne? Ja, fahr mal. Chrisudel, Killer. los, fahr. Mutter gefickt mit diese Banner, Alter. Chris, wir warten. Fahr! Ui! Wieso muss ich fahren? Habt ihr mit dem Auto gemacht, Junge? Nix. Das war schon so. Okay, gut, jetzt wissen wir schon mal, wenn wir irgendwann dann mal zusammen Missionen spielen, nicht dich als Fluchtwagenfahrer nehmen. Du Hurensohn, Alter, hoffentlich rutschen dir die Ärmel runter. Beim Händewaschen mit kaltem Wasser. Okay. Ja! Das hat mir jetzt extrem wehgetan im Herzchen. Lüge. Ja, ich weiß, ich habe gar keins. Jö, ich Smoker am Stiesel, los, Fluchtwagenfahrer, Smoker. Ah nein, wir sind ja Polizei. Wir sind ja gar keine Fluchtwagenfahrer. Du bist so ein Bauer, Alter. Na und? Bauern sind gut, die braucht es. Auch Ohne nicht Bauern du. würde die ganze Welt nicht laufen. Nicht du! Ach so. Macht Spaß, Smoker, gell? Ja, wenn's dann nicht grad so doof gecheckt hättet. Ich mache mit, ich spiele auch Sirene. Ich stell mir grad vor, wie er zu Hause von seiner PS4 hockt und dieses Gesicht hinzieht, wie er da immer macht. Hast du jetzt Sirene kaputt gemacht oder was? Ja, vorher. Klingt scheiße. Warum tust du das? Ja, geht das Chef? Bist du nicht der Alter? Rauch nicht zu viel, Rauchen ist scheiße. Werd erwachsen, Bruder. Ja, das ist uns. Wir können weiterreden, wenn du Haare am Sack hast. Komm her. Ja, Smoker, ich glaube, das hast du dir anders vorgestellt, oder? Es sieht jetzt da wieder mal so ein bisschen aus, so You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. Ich kann einfach Text auswendig, er hat studiert. Natürlich, Bruder. Du musst was sagen, du bist Rapper, Alter. Kannst du deine Texte nicht auswendig? Ja, meine schon, aber doch nicht die von anderen. Ja, ich schreibe ja keine. Ja. Oh. Bald schon. Willst du mich als neuen Textschreiber engagieren? Mach dich als du bist ein neuer Ghostwriter, okay? Okay, dann schreibe ich dir Text. Ich ficke deine Mutter auf Fischkutter. Auf Hennessy und Coca. Ach so, okay. Ja gut. Dann eben so. Ja, wir können das ja im Anschluss immer zusammen ansehen, so die Änderungsvorschläge. Ja, Alter, lol. Was sind diese Discord-Server-Boosts? Ich check's nicht. Ich weiß nicht. Ich hab doch keinen Disrekord. Hol dir. Nein, das ist Disrespect. Disrespect ist, der hat doch voll Discord, viele Follower. Disrespect. So dumm, der ist ja bei Gott. Dieser Disrespect, den gibt's doch wirklich, der hat doch voll viele Follower. What the fuck? Doch, ich schwör bei Gott, den gibt's. Was machen? Wieso fahr schon wieder ich? Jay, wo bist du schon wieder? Ah. Denn wir sind die Coolsten, wenn wir cruisen, wenn wir durch dem City dusen, yo Motherfucker. Komm her. So, Ja, und wenn komm du doch. nicht fahren willst, musst du jetzt da den Laden ausrauben, ne? Okay, verstanden. Ich denke, er meinte mich, aber. Ja, eigentlich. Ach so. Wäre ich ausgestiegen, wäre ich automatisch wieder am Fahren. Alter, scheiß stabile Kasse. Geh mal kaputt. Will Du nicht. musst drauf scheißen, schießen. Ja, mach ich doch. Hier, guckst du. Dann geh Gut, hinter dann- die Theke und drück Viereck. Ach so. Sirenen sind da. Ich wusste nicht, dass das auch so geht. Okay. Ey, wieso hab ich auch schon Sternli? Was läuft? Ich habe noch nichts gemacht. So, wir hinterlassen keine Beweise. Und doch, ich weiß, was ich könnte machen. Ich gehe zu Chef. Karin. So, wo lang? Was tut? Was machen Sachen? Ja, flüchten. Okay, Lauf! okay. Du bist so dumm. So dumm, gell, ich schwör, ja. Ne, früher Ich bei werde PS3 leben. Mod, du konntest so schnell rennen, gell? Leck mich am Arsch. Du bist einfach Speedy Gonzales auf Koks gewesen, Junge. Oh, hi! Jetzt, Jetzt ist der andere ausgestiegen. wo ist der andere? Hä? Wegen euch bin ich bei Lester! Ihr Volldeppen, ich schwör bei Gott! Ah, bist du in der Videosequenz? Ja! Wir sind näher am Teich durchgefahren, Bro. Ja, wäre nicht auch gestiegen? Ja bin gut, nicht aber jetzt kannst du ausgestiegen. dir immerhin dann das Dings kaufen. Die Spielhalle. Hä? Ach du Scheiße. Hm, Genau, ihr hat mir jetzt gerade noch gefällt, vergessen. Hm. also, eine Dame sollte nicht so fluchen. Aber du darfst. Kommst du an? Wer flucht? Die, die fragt. Was war das für eine Frage gewesen? Hab ich geflucht? Das ist alles nur Einbildung. Ja, aber dafür ist Einbildung immerhin auch eine Bildung, oder? Ja, doch, immerhin eine, gell? Wenn Gell. man schon sonst nichts hat. Ja, eben. Was zocken die anderen eigentlich? Die sind auch nicht GTA, gell? Nein, die zocken Genshin Impact. Das ist ein Gratis-Spiel. So Anime-Style. Das RGB. Kenn Was ich ist jetzt RGB? Genau, Mann, es RPG. Ah nein, warte, das ist ein Raketenwerfer. Geh zu Chef, Wieso gehst du zu Chef? wenn du nicht mehr lang da bist. Ja, das ist eine Behauptung. Das ist Tatsache. Nein, das ist eine Behauptung. Oh. Ich noch lesen. Da ist er irgendwo ausgestiegen vorher. Halt! Ich bin immer noch in der Videofrequenz. Immer noch im Videofreak. Videofrequenz. Videofrequenz. Videofreak. Ich komm grad Ich rein. fick alles, Digga. Ich hab rasiert, ich hab richtig ausgesprochen. Ich hab Frick, Frick, Waka, Waka, Frick, Frick. Wait, leb! Mal schauen, dass Du bist der ein Drache sich mal kommt. Warum Worte sind geil. Kann mir helfen? Das ist der Einzige, der mir gerade Wegen im dir bin Moment ich tot. kann helfen. Ich weiß es nicht. Ich denke es. Wer ist dort hinten? So, ich bin wieder bereit für alle Schandtaten. Ich habe meine Gummihandschuhe Ich an. bin ins See gefallen. Kann mich jemand abholen? Ja, natürlich. Sind schon da, sind schon da. Links. Ich mag aber lieber rechts. Ich meine, Hallo, hallo, Taco ist hier. Hallo, wie geht es dir? Hallo. Hey, hey, aufstehen du, hey. Hey, Piss dich! hey, fliegen! Hey, der Typ ist aggressiv, los weg da. Oh. Nein, warte! Taco ist verwirrt, er kann nicht rein. Killer, wir sind beide hinten, Junge. Oh, jetzt Drive-by-Shooting. Denn wir sind die coolsten, wenn wir cruisen, wenn wir durch dem City dosen. Siehst du, das ist Drive-by. Hier. Ja, so klingt eine Maschinenpistole. Sonst geht's gut. Okay. Büsseli und dir? Hallo? Kein Kommentar. Alter, was soll das? Du kannst mir nicht einfach sagen, kein Kommentar. Ich bin nicht die scheiß Presse. Also öffne die Fresse. Immer wenn ich rhyme. Presse musst du immer sagen, später. Na, bei Presse musst du immer sagen, halt die Fresse! Nee. Doch natürlich, Alter, sonst kommen die immer wieder. Ich will nicht. Nein, da musst du immer sagen, später. Nein, du musst nur sagen, Alter, hast du nicht verstanden, du sollst dich verpissen, sonst zieh ich Knarre und mach Bumm. Ich selbst bin nimmer lang da. Ja, okay, das ist schon möglich dann. Aber Ja. es ist trotzdem. Schmoki Schmock, was machst du da? Ja, da abwarten, bis mal einer fragt. Achso, okay. Ich hab gefragt. Steht Habe Wasser gewonnen. zu tief? Was kriege ich dafür? Wir haben ihn heute auch schon mal gesucht. Oberjasch. Gefragt, ob er noch da ist. Ja. Diese, nix gut. So still gewesen. Nix gut. Nix gut. Cool, da ist eins irgendetwas durch die Türen rausgegangen. Hallo? Irgendetwas Habt ihr meine Hose auch? Autsch. Alles gut, das waren nur meine Beine, die brauche ich nicht. Nein, ich kann schon fahren. Jay, Ja? hab ich kaputt gemacht. Was hast du jetzt wieder kaputt gemacht? War ich das etwa? Oh mein Gott. Einfach alles. Glaub Ja, ich dir hätte ja irgendwie. Hey, Smoker, warte kurz, halt kurz an, ich muss Auto reparieren. Du bist Ah. so dumm! Er hüpft einfach raus! Ja gut, so geht auch. Ah, nee, Komm. das war, ich dachte, Jay, du bist wieder rausgegangen. Auto repariert. So. Ich kann wieder rausjumpen und von vorne an gehen zum Sachen. Fährt ihn einfach nur. Einsteigen? Cool. Ihr seid so dumm. Jay, du bist so ein Schwanzlutscher, gell? Nein, das stimmt nicht. Das habe ich noch nie in meinem Leben gemacht. Wirklich nicht. Ich weiß, ich komme manchmal so rüber, aber nein. Tatsächlich nicht. Jemand Taxi bestellt? Ja. Taxi? Wo taucht auf? Taxi. Ich kann nur Leute beim Kleiderladen abholen. Wir sind die Fabrik da, ich meine die Firma Los Taxi dos Kleideros. Wir können nur da hier bei Kleidern Leute holen, das ist unser Ding. Holst du mich ab? Stehst du bei einem Kleiderladen? Weiß nicht. Nein, dann kann ich nicht. Ich kann dich nur abholen, wenn du bei einem Kleiderladen bist. Hol mich doch einfach ab, du Schwanz. Lauf doch einfach die Straße runter. Jetzt hat sich doch das auch Guck, wieder aufgeladen. es geht nicht mit abholen. Hier, ich probiere, aber es geht nicht. Du Siehst du? Schwanz, nimm mich mit, bleib stehen! Ja, ich hab probiert, aber es geht nicht. Ich muss herkommen. Es geht wirklich nicht anders. Soll ich noch mal probieren? Komm einfach her und hol mich, du Hurensohn. Hab probiert. Hier kommt der Jay, hier kommt der Jay, verdammt. Ah, geil, geil. Mach mir keine Angst. Hey Brudi, schieb mich mal von hinten an. So volle Pulle. Ich glaube, ich schaff's da rein. Hey, bei mir ist einer, bleib stehen, ich weiß nicht, wer du bist. Das ist Smoker. Ah, okay. Tot. Geil. Ah, jetzt kommst du auch noch. Wenn ich renn. Was ich denn Scheiße, ja, dann müsste ich dich beim CU einladen. Fuck. Ja, mach doch einfach schnell auf öffentlich. Geht nicht. Ja, ist alles auch öffentlich, aber das ist zuerst als CO, dann muss ich dich einladen in der... Ah, ich hasse sie. So, ich kann ja jetzt da hin, oder? Ja. Das funktioniert schon so. Angebot geschickt. Da guckst du, bin ich hier unten, Bruder. Musst du bei Jetzt deinem volle Chat Pulle von hinten, komm schon. Warte, okay. Also bei dieser, wie heißt das Gerät? Der Gerät. Mobile Kommandozentrale, da gehst du hin und dann Nein, der auf Gerät. Fahrzeugzugang. Okay, ja, da, jeder. Ja. Smoker, Smoker. Voll, ich komme schon. Komm du, Smoker, Smoker, komm du. Aber du musst schon schauen, dass mich dann geradeaus reinrammst, gell? Sonst fliege ich safe irgendwo anders hin. Ich sag mal, so mit. Ja Mann, noch ein Stück. Wieso bringt es das nicht her, dass, wenn man an der Wand hängt, das Kommt und lossingen kann? Was ist für Keine Mucke, Ahnung, was hier wer läuft? weiß, ich weiß schon. Ach, das ist ein richtiger Kack. Hör ich jetzt türkischer Tee? Ich hab Bock auf türkischer Honig. Und eigentlich ist jetzt gerade noch ein Charakter von mir Türkischer Honig. draufgegangen, obwohl ich das eigentlich gar nicht wollte. Türkischer Honig. Abgrundmagier. Ich krieg das hin, ich krieg das hin. Oh, cool. Dankeschön. Das nervt. Da ist der drin. Ja, Mann. Ich muss da rauf. Was Was weint ist da das rum? überall überhängt? Türkischer Tee. Das ist nervig. Jetzt ist Grünjay Honig. da drin eingesperrt. Du bist. Jetzt hast du mir tatsächlich auf das Radio ausgestellt. Solange Grünjay nicht im Auto hockt, passt das schon. Cool. Also du bist natürlich auch am Streamen. Nice. Einkaufen mit Auto. Ne. Ja. Scheissflügel. Was habe ich hier? Mache weg diese. Och nö. Auf die andere, genau auf die andere. Nee. Bock. Nein. Ah, ich bin so etwas von tot gerade. Hey. Wieso? Ja, alle drei Abgrundmager haben mich gerade wieder. Ja, Subi. Du Okay, hast dann null so. Chance, ich sag das, null Chance. Ja, klar. Bringe meine Charaktere komplett zu Boden und verreise Es hat nur hinten noch Platz. Du kannst das Geschützturm benutzen. Okay. Leider kann nur der Einsteigen. Hab ich schon gesagt, Kim hat auch mit Ja, Musik das langt angefangen, mir gell? nie her. Ja, hast du gesagt. Hast mir sogar mal was gezeigt. Ist schön. Gefällt mir. Macht nicht über. So, und da ich kann da nirgendwo hin, Bruder. Was ist da los? Was ist da los? Ah, da. So, Nein, meine bitte lieben nicht. Herren und Damen und keine Ahnung was. Ich verabscheue mich und gehe mal ins Nest. Ja, ich schlafen gut. Ja, danke dir dann auch alle zusammen, wenn ihr dabei Dankeschön. seid. Bitteschön. Ja, merci, merci. Okay, bis morgen oder so. Bis dann. Ja, bis bis dann. morgen. Okay, tschüss. Gehst du da, Ciao, was? ciao. Ciao, ciao. Jay. Nein, ich bleib noch. Warte. Hey, echt, ich hab das Schiff erreicht. Sieht gerade ein bisschen so aus wie damals in Universal Soldier. Der fette Truck und die Autos vorne und alle explodieren, wo er kaum berührt. Ja. Ja. Mache Bullen weg. Wo ist vorne? Ah, da. Wow! What the fuck? Hey, nimm mich mit! Nimm mich mit! Ja, aber es ist der ganze Truck explodiert, also der vordere. Der hintere. Was macht ihr? Du bist. Du Arsch, ey. Ja, du hast doch so eingestellt, dass ich euch gar nicht verletzen kann. Ja, ist dir alles sowieso gerade vom Lohn abgezogen worden. Hä, du bist ja gar nicht gestorben. Ja, aber Doch. das ist schade. Nein, jetzt aus Spass einfach, weil da gestanden ist hier, ihr habt Lohnkürzung bekommen. Hey, ich habe gar keine Lohnkürzung bekommen. Gib mir die Lohnkürzung. Hier guckst du, Lohnkürzung, da. Tja, Taco. Hallo? Guten Tag, wie geht es Ihnen? Haben Sie Spielzeug gefunden? Ja. Ich verkaufe. Wir verkaufen, wie viel? Hier bitte 2 Dollar. 10 Millionen. Nein, 2 Dollar. Dann kann ich nachher zwei weitere nochmal kaufen. Gut, dann ich gebe 3 Dollar. Ist okay? 3 Dollar? 30 Millionen Dollar. 3 Dollar. Okay, ich bitte 10. Okay, 10 Millionen. 10 Dollar. Anhänger verlassen. Steigen aus, dieser Gott, weil wegen Gott. Oh, ich habe eine paar Sterne. Guckst du. Nimm Auto, geh weg. Ja. Hallo, bin wieder da. Jatsch. Hab ich dein Bein getroffen? Mhm. Das tut mir leid, ist es jetzt zertrümmert? Ja, das Bein nicht ganz, aber der Fuß schon. Ah, das tut mir leid. Ich wollte nicht. Das Lustige ist, hat mir nicht mal einen Millimeter an Leben weggenommen. Ja, wir können ja nicht, weil wir zusammen im CEO-Ding sind. Ah, ja. Ist sie ja schon. Und geil, mit 4 Stunden. Rufen Lester. No Kingston, be quiet. Und wo versteckt sich Taubermann? Ey, ich sterbe. Schuh, wie viele Bullen sind hier? Die gehören nicht uns. Gehören mir. Die darfst du haben. Genau. Das Geschäft ist immer noch da. Kingston, be quiet. Freddy. So. Gib dir Fett in dein Fressbrett, oh je. Habt ihr auch Sterne? Ein guter Futzentee. Hast du das Auto doch gekauft? Nein, das ist am da dem ich weiß nicht, wer das ist, da die Zitrone neben mir. Ich hab das gefunden, geklaut. Ja, ich han das im Fall auch gefunden, Bro, gell, haben's wollen zurück in die Arena bringen, so, han gedacht, ja, eh, grad dort hingehen, abstellen. Ja, Zaubermann bringt mich um unterwegs, sprengt Auto in die Luft. Oh. Ja. Einfach Aus so. Versehen, gell? Einfach so. Mit voller Absicht, der Wichser. Und hat mir einfach kein neues gekauft. Ja, voll nett. Ja, Mann. Sag mir, wie ich das machen kann, dann mach ich. Das Ich geht kauf nicht, nichts, Bro. was man klauen kann. Oh shit, jetzt hätte ich etwas sollen machen zum Reparieren schnell. Guck mal, da hängt einer am Auto. Das kannst du nicht so mitnehmen. Ja, ich darf nicht dort reinfahren mit dem Auto. Oder ich müsste vorwärts. Honig aus Türkei. Sagst du schon wieder. Bester Honig, ich schwör bei Gott. Noch ein bisschen, diesmal. Ah nö, geht nicht mit dem Auto. Nein, wieso komme ich da nicht hoch? Das ist so scheiße. Jay, lass einen Discord-Server aufmachen. Posten oder Dann Pfosten. kannst du da deinen Stream-Link reinmachen. Okay. Also wir sammeln da richtig viele Mitglieder und wenn du dann live gehst, kannst du da dann deinen Stream-Link reinschicken. Und dann bekommst du mehr Zuschauer, so weißt du mal. Okay. Können wir. Aber ich hab die Hast App du das? nicht. Musst du holen. Okay, werde ich irgendwann. Hol dir jetzt. Nein, nein. Alles Doch. gut. Nein, alles gut. Ich erstell's sogar, du musst nur noch warten und den Link reinschicken. Ja. Ist alles gut, Bruder, alles gut. Ich hab sogar einen, der hat 120 Mitglieder. Okay. Ja, dann komm, mach schnell Insta, Discord-Account. Okay. Jetzt. Ja, nee. Du Schwanz. Kann mich jemand abholen oder so? Ja. Aber Kannst du du hast doch sterben? einen Oppressor. Ja, aber ich muss selber fliegen, kein Bock. Du Sterne? Nein. Na, jetzt nicht mehr. Hab ich auch vorhin nicht. Hab ich doch nie. Wie soll jemand so nettes wie ich Sterne kriegen? Schuh, geh mal weg! Hat er mich gesehen? Nein, ich hab den überfahren. Wie heißt der? Smoker. Smoker, bleib mal stehen, bleib mal stehen. Ich will aus dir so eine Allahu Akbar Bombe machen. Nein. Rücken zudrehen. Ja, mein Auto. Das war jetzt nicht so gut. Hey, ich kann euch gar nicht umbringen. Junge, Nein, kannst du nicht. Au. Ah shit, aber man kann sich selber killen. Was? Au. Hey Smoker, was geht? Alles klar. Chillig. Schau mal Bazooka. Ja, eh, gib mal. Kann ich das machen? Was war jetzt? Hallo, Applaus. Nein, ich hab's versaut. Jetzt habe ich einen Screenshot gemacht. Ich habe den Clip wollen speichern. Was war? Und das ist jetzt übergegangen. Ja, Mann. Vielleicht speichere ich ihn ja gleich noch. Was war denn? Ja, er wollte mich da mit Bazooka wegmachen, hat so hart auf meine Fresse gezielt, dann kommst du von hinten, bam, ist er weg. Bist du Polizeibombe? Ey, überfahr mich doch, der fährt einfach weiter. Au. The fuck? Au. Ist schon wieder dumm, Digga. Ich will nur meinen Oppressor wieder bei den Cops abholen. Dann bekomme ich Sterne, weil ich ein Auto geklaut habe und Simon das Auto will. Bleib doch stehen! Bleib stehen! Nee. So, bisschen Geld machen hier. So kann man Kleiderladen ausrauben. Ja, nur Kassen kannst du kaputt machen und ausnehmen. In die Klöten, baller dir die Klöten weg mit MK2. So. Hallo! Luxodel. Was war das denn? Ich glaube, das war ein Heli. We believe we can fly. We believe we can touch the sky. Guck mal. Ui. Ah, ich hatte Unrecht. Ich bin auf ein Auto geklatscht. Der Jay kann nicht mehr jetzt das Ding holen, oder? Was? Diese Spielhalle. Ja, das müsste jetzt gehen, ja. Wo? Da auf Maze Bank. Bei den Immobilien. Was heißt How are you? Das bedeutet, wie geht es dir? Voll, ich gehe da eine Runde in die Game Hall und zocken. Nee, Ich schreib mal gut mit 2 O, gell? Oh, ich bin Super J. Hui, fuck. Hast du keine Fallschirme? No. Oh, ich kann mir auch so ein Ding holen jetzt, Digga. Einfach so Garage, so. Ja. Gibt noch Garage Leck, dazu. Das ist teuer, Junge, 1 Million dafür. Ja. Und das Beste ist, wenn du den Casino-Überfall durchziehst, dann kriegst du dafür gerade mal irgendwie so 1,3 Millionen. Mehr nicht. 2 Millionen, 3 Millionen. Ja. Du zahlst also mal wieder viel mehr, als du dafür bekommst. Typisch Rockstar. Ja, wenn du das durchsuchtest, ja, dann bekommst du, dann zahlt dir das schon aus, aber so. Hm. Ja gut, aber stimmt schon, nur einmal. Weil das Safe und all das Zeugs hat man ja jetzt. Muss einfach da die Kleinigkeiten, die Missionen machen und alles sammeln. Schwul. Simeon, Schnapp dir diese Fahrzeuge, nein. Nein, Arschlecken, faktischer Mord. Oh nein. Ah, cool, jetzt sind wir allein, warte mal. Kann mich mal jemand mitnehmen, Oh. bitte? Ja, nicht wirklich so. Ey, ey, keine Tacos schlagen hier, keiner Rassismus gegen Tacos. So. Digga, nein, du darfst hier nicht rein, Allah. Du bist noch zu jung dafür. Jetzt rennen alle raus. Das ist, weil er reingekommen ist. Oh. Alter, nur weil du jetzt reingekommen bist, sind jetzt alle rausgerannt, Digga. Die wissen, dass sie da mit der Polizei extrem Probleme kriegen. Sei froh, dass ich dich nicht abschießen kann. Sei froh. Ah, Killer. Ja, das lässt sich doch sonst kurz ändern. Schuh übertreibt. Ah, wie Ah, gefickt mit einem Schuss, Digga. Jetzt krieg ich schon weniger Lohn, haha. Was für Lohn? Ja, Lohn von ihm. Wir klauen nicht das Fahrzeug. Sag nicht. Ja, Wirf ihn raus. Nein! Hoch in die Lüfte. So, eigentlich hätte er jetzt müssen aussteigen. Digga, ich bin doch nicht dumm. Mit fröhlichem Gruß für Taco. Von Taco. Hallo. Für dich. Genau da, wo er landet. Ja, aber eh. Weil du mich rauswerfen wolltest, deshalb. Na gut, dann. Danke. Ja, heute brauche ich nicht viel zu mampfen. Ich brauche aber Taxi, auch wenn du nicht viel zum Mampfen brauchst. Ich brauche Taxi. Hey, hey, hey! Du, es Heike, und ich selbst los? Hey! Au! Mein Gesicht! Mutter. Gefickt. Hab ich Taxi? Komm abholen hier. Geh nicht weg. Scheiße, ist mein Auto auf dem Dach. Blöd. Komm rein. Ja, warte, da Helikopter will mich töten. Komm rein! Ja, ist ja gut, ich komme ja. Hier. Wollen wir nicht lieber Motorrad nehmen? Schneller. Was heißt was that you on Instagram? Was? Was heißt was that you on Instagram? Keine Ahnung, Digga. Bitte fahr weiter. Fahr du weiter! Ich kann nicht. Schmeiß mich auf. Ich kann nicht. Ich bin tot. Blödes Arschloch. Flüchten! Kann mich jemand abholen? Ich komm schon. Hier bin ich. Hallo, hallo, wie geht Mit es Auto, du Ihnen? Schwanz! Ja, hier ist ja der Auto. Ist ja alles Das ist okay. Polizeiauto. Ey, ihr Wichser! Ihr habt's nicht Alles gesehen, dass ich abgestochen. erschossen. Alles abgestochen. Ja, Mann, abgesprochen, hier so gechillt über. Ja, alles abgesprochen, merke ich mir. Nein, sei leise. Ja, sicher, alles abgesprochen, hier über geistige Übertragung und so, ne? Ja, immer so. Jedes Mal. Natürlich. Ist immer so, Alter, immer. Wieso steht der nicht auf? Hallo? Komm rein. Komm doch rein! Hallo. Joker, du, Smoker, du das dran. Ah doch, stehst schon noch auf. Ich wollte Ich kann sagen. einen wollen drehen. Oh, voll, Grünschei wird fahren. Gut. Ja. Los geht's, los geht's. Bin fertig, next. Du bist so dämlich, gell? Hallo. Dimitri, wir haben Gefangene hinten drin. Am besten wir fahren jetzt raus in die Wüste. Sagen, er wollte flüchten. Haben ihn müssen erschießen auf Flucht. Dimitri, ist okay für dich. Jay, Ja. machst du mir einen Gefallen? Natürlich, was? Oh, Scheiße. Hör auf, Scheiße zu labern. Nein, niemals, nie im Leben. Gut, da hat's eine Tankstelle. Go, go, Power Ranger! Seid ihr mit mir? Ja, Mann, Powerpuff Girl Style. Wuhui! Schön, schön. Da war Gute Polizeiauto machen dicker Bumm. Merke ich mir, alles gut. Tüdim, tüdi. Was daneben? Hallo. Hör auf, mich zu schlagen. Wie Hör geht doch es auf, dir? mich zu schlagen, du Ja, aber Schwanz. du redest nicht mit mir, du ignorierst mich einfach. Das ist nicht lieb. Leb damit, bin ich abgehoben. Hoffentlich rutscht dir der Ärmel und dein Kopf ins Wasser bei Händewaschen. Oh, hat sich da einer gebückt? Wo schlägst denn du hin, du scheiß Taco? Siehst du das? Ich schau genau auf dich, er schlägt an dir vorbei. Ja, aber Ja, geht doch. Sonst noch wer? Du! Komm, steig aus! Steig aus, du Hurenkind! Au! Au! Irgendjemand mag mich nicht. Hallo, red halt. Ja. Geh zu Chef, bist nimmer lang da. Und wer steht denn dort? Dann steht denn da? Soll ich? Ja, geht halt. Geh zu Chef. Ja, tu das. Ich Mal mach. gucken, was Chef sagt. Ja, mal gucken, was Chef sagt. Ich zieh durch. Und zieh durch. Aber nicht anrufen. Musst du ihm da direkt in die Augen schauen und das Sei leise, erzählen. ich geh. Ja. Muss löschen diese. Weil brennt. Hey. Oh, das ist nicht richtig jetzt gerade. Komm runter! Ich erwisch dich nicht da oben. Komm rauf. Ja, aber ich will dich voll spritzen. Komm runter. Fuck. Hier, guck, Wasser. Nimm mich mit, warte! Ups. Das ist so dumm. Was war jetzt? Ja, bumm. Da regnet's Granaten. Über den Wolken werden wohl Granaten fliegen. Hey, du Typ da, komm mal runter. Au. Digga! Ach so. Ja, du stehst immer nur da und du. Ja, was soll ich machen? Ich warte, bis mich einer mitnimmt, aber keiner von euch will fahren. Ich bin tot, tut mir leid. Ich kann nicht fahren. Ich würde ja wollen, wenn tun, aber leider nicht. Über den Wolken wird dem Freiheit wohl grenzenhaft sein. Oh, Entschuldigung. Aus Versehen. Ich schwör auf Versehen auf! Au! Meine Beine! Au. Gemeinsam nach Valhalla, Bruder. Oh, guckst du, hier ist voll Feuerwehrauto. Es wird wieder umgespritzt. Bitte einsteigen. Ja, ist das Darf ich mal Angriff jetzt auf jemand einen abholen? Polizeibeamten? Ich war Wir sind doch alle bei dir, was für abholen! Mit Auto! Hier kommt der Auto! Zufrieden? Lass mich mitfahren. Okay, Dann komm. zufrieden. Drück auf Straße, die 500 PS. Wenn hier sind wir gleich tot. Du bist gleich tot wegen mir. Wie soll ich spielen mit den Idioten? Ey, ich will wieder runter. Lass mich runter. Fahr rückwärts, du Keck! Ich kann nicht. Rückwärts! Ich kann nicht. Kann nicht. Der will nicht. Au. So ein Kack. Was? Ey, ey, ey. Schon tot? Idiot. Mit deinem Auto. Komm, du willst sicher fighten, oder? Tja. Next. Au, au. Ja, komm, du willst sicher auch fighten. Oh, hey. Ups. Habe keinen Zugriff auf die Fahrzeug. Was? Hat doch vorher gerade alles freigegeben. Nochmal. Okay, los geht's. Aha, ich bin nicht mehr bei dir im MOC drin. Im CEO-Ding drin. Okay. Dann nochmal ILD. Tja. Wieso bin ich nicht angeschützt? Musst du nicht neu irgendwie Holst drücken? mich mal ab. Ah. Ja, wir sind unterwegs. Wo bist denn du? Nähe Timbuktu. Ah, Timbuktu. Ist das nicht in Frankreich? Bist du ein Spacken-Zeit? Wieso schießt du auf mich, du Weil ich Schwanzlutscher? dachte, wir können uns nicht töten. Nee, ist okay, geh ich zu Chef, ist immer noch. Merk ich mir. Ist okay, Bruder, ist okay, merk dir das. Geh ich zu Chef, merk ich mir. Ja, ist okay. Ja? Aber du weißt, was Chef sagen wird. Du weißt es, Bruder. Mir egal. Chef hat gesagt, du sollst einsteigen. Der kommt doch her! Ja, er ist ja da. So, hi. Schuhe, einfach Limo mit so Geschütz irgendwo her. Ja, als CO kannst du sie dir bestellen für 20.000. Und was, wenn kaputt geht? Ja, dann Pech gehabt. 20.000 weg. Also vielleicht besser nach vorne, ja. Oder? So jetzt. Ich mache mehr. Bye. Bye. Yeah. Sind das unfreundliche Siechen? Ja, Entschuldigung. Nein, auf dem Schiff. Also, Ich bin wahnsinnig. Ich kann mit dem sollte ich nicht reden. Dann bin ich da schnell. Umdrehen. Okay. Wir wenden. Scheiße. Vor uns! Jay! Oh, Wir haben's befürchtet. Geil, Alter, wir sind im Baum. Au. Jetzt muss einer von euch die Limo retten. Au. Mein neuer Lohn 4000. Schön. Ist das gut oder schlecht oder keine Ahnung. Das ist okay. Es ist Wie ist immerhin bei dir? was, oder? Ich weiß es nicht. Ich glaube noch der ganze. Hm? Irgendwas mit 5000, glaube ich. Loka Schmocker tot. Habe gerettete Limousine. Auf nimmer Wiedersehen, Bitches. Ich kann nie reden. Ziemlich nice. So. Oh, hallo. Kann mich jemand abholen? Ja, wir können. Oh shit, ich bin nicht hinten drin, egal. Ich kann nicht. Wieso nicht? Bin tot. Bist du so ein Schwanz? Ich habe Penis, aber ich bin keine. Habe Nüsse vom Kopf getreten. Aua. Ich will mitkommen. Au. Wie komme ich da rauf? Hey? Mit einer Menge Fantasie. Was? Ja, Schön wär's. okay. Schön wär's. Ich komme so nicht rauf. Ja. Oh, nicht weinen. Also ein bisschen zu tragen. Wie bist du Nicht da beim weinen. Schiff raufgekommen? Mit einer Menge Fantasie? Hey, ti, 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 ti. Ja, ist gut. Hm? Ich fantasiere noch recht viel. Das da gegangen ist. Ja, Mann. Das Fantasieland, das Fantasieland. Hey, guck mal, ich kenne den Typen. Cool, wir nehmen ihn mit. Ah, lassen ihn doch da. Well, nimm mich mit. Bleib stehen. Komm, hinten einsteigen, ab an die Ist es Geschütz. schon wieder eine neue oder ist es die alte, gell? Ist die alte. Musst du noch Pfeiltaste drücken. Bruder, drück Pfeiltaste. Wieso? Ja, dann bist Drück du am du. Geschütz. Ja, Drück ich kann du. nicht. Du. Komm hinter. Komm du hinter. Ja, du bist hinten. Das meine ich ja. Los, geh Geschütz. Mach hin. Boah, ey. Krass, Alter. Wow. Hey, warte, ich steig zuerst mal aus. Nein, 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 nicht vorne einsteigen. Hinten einsteigen. Aber ich will endlich drehen. Ich wollte den Wagen gerade smoken. So. Das Gute ist ja, immerhin haben wir wenigstens keine Bullen. So ist der schneller. Wow. Der Telefon, das hat man sich nicht dürfen. Jetzt die sind nicht mehr schneller. Guckst du. Jetzt diese Boom gemacht. Boom, boom, waka waka boom, boom, well. Nee, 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 nee. Immer auf die Reifen, dann bauen die Unfall. Immer auf die Reifen, oh, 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 oh. Immer auf die Reifen. Aha. Ja, Mann, Okay. voll. Kann man jetzt downloaden, den Song auf iTunes vom Green Jay. Nein. Ah, okay. Ja, dann ist ja gut, ne? Dann kann man sich den ganzen Tag anhören, was ich auch immer vorher gesungen habe. Ich bin so stoned und kann mich schon nicht erinnern, aber ist egal. Immer auf die Reifen. Ja, okay. Das muss ich sagen. Hey, das ist ja mein Auto. Ups. Oh, jetzt stimmt das. Hey, da wohnt doch der Franklin. Voll. Voll. Ja, ab besuchen. Echt, ist das jetzt auch gewesen? Ja, Mann, alles. Hey, ich bin tot. Jo. Ah, wir sind alle tot, okay. Das war das Ende des Aber Autos. sowas von, hä? Scheiden. Safe. Hey, ich bin Franklin Pool. Hoshi geil. Jetzt es gibt zwei Tacos, eine ist klein. Yeah. Hey, was soll das? Ich will sitzen. So. Belohnung abholen. Aha, hat diese Bumm gemacht. Ah, so, deshalb tot, okay. Okay. Spazieren jetzt da runter, holen Auto. Aha. Okay. Okay. Ja. Okay. Ah, ja. Ja, ah, okay. Ja. Okay. Auf jeden Fall. Ja. Ja, mal, Ganz ja, für okay. Voll. Ja. Ebenso. Ja, voll eindeutig greifst du. Geht zu Chef, weißt du, was dann ist? Hätte denn nicht mehr landen. Nein, ich habe jetzt gerade nichts mehr zu tun. Jetzt wird es gerade langweilig. Okay. Es ist irgendwie so, ich habe noch zwei Weltaufträge, aber Ist die das Ding noch da? ich absolut nicht allein. Okay. Und da brauche ich ein bisschen Hilfe. Ah, so. Mm, Ja, was, ist wer noch da? Dings. Loka Schmocker, ja, Loka. der ist noch da. Der ist da. Das ist einfach still. Ja, der immer still, diese. Immer still, immer Ich habe still. heute Thomas schon so angefragt. Smoker, bist du noch da? Ja, ich bin noch da. So, ah, okay, ist gut. I'm still alive. So, Dirli. Jetzt gucken wir mal, was dort Abenteuergelder mehr noch hat. Yeah. Voll der Jump in the J. Zaubermanni, lebst du noch? Mhm. Okay. Warst auch plötzlich so ruhig, kennt man nicht von dir. Ja, der Schwanz. Ih. Schmocker, wo du? Ah, dort unten. Ja, irgendwo auf dem Parkplatz. Ist cool, ist cool, ist okay. Geh ja nicht zu Chef. Nein, der geht nicht zu Chef. Nicht er, ich. Ach so. Ah, du. Danach bist du nicht mehr dann. Ah, du. Okay, ja dann. Ach so. Verstehe. Du Schwanz. Der verarscht mich. Ja, Smoker, nur sag so ein was, der bisschen. verarscht mich. Wieso? Ich bleib noch. Fahr zu ihm nach Hause und gib ihm, Ding. Das ist Nackenschelle. Ist zu weit, Alter. Ja, der wohnt doch auch Schweiz. Ja, aber Schweiz ist nicht so klein, wie du denkst. Aber auch nicht so groß, wie ich jetzt, Digga, im Moment denke. Ja, wahrscheinlich nicht, nein. Ja, und um die Uhrzeit hätte ich sowieso keinen Bock zu überkommen. Geht schon. Fährst du mit Zug? Ich hänge fest, verdammt. Hätte ich noch mein Auto? Okay, hätte ich können schauen. Wow! Ach komm schon! Abgefuckte Scheiße hier. Ah. Ah. Ach komm schon. Liebt mich denn gar niemand? Hey, Taxi. Langsam. Danke. Au. Was war das? Ich fliege. Wo ist der andere? Dort oben. Ja, aber keine Ahnung, was mit dem ist. Der will ja nur mit Chef reden. Na, geh zu Chef, bist nimmer dein da. Hast du getroffen? Habe nicht hingeguckt. Verdammt. Oh, guck mal, da ist noch jemand. Ich muss den töten. Ey, du Schwanz, nimm mich mit. Bleib stehen. So, hier, da, Ja. töten. Ich wünsche euch noch viel Spaß. Gehst du schlaf, ich schlaf. Ja, muss morgen arbeiten. Okay. Ja. Dann wünsche ich auf jeden Fall noch viel Spaß. Ja, ich danke, schlafen gut. Ja, danke, gleichfalls irgendwann dann mal, ne? Dankeschön. Ja. Ciao, ciao. Dann, man hört sich. Ja, ich schlafen gut. Ja. Gute Nacht. Bis, Tschüss, bis. tschüss, ciao, ciao. Musst du nicht in der Nase bohren, Digga. Fahr mal los. Hallo? Hallo? Ey, wieso fahr ich schon wieder, du Schwanzlutscher? Fahr du. Ja, fahr einmal. Nö. Roller fallen lassen, schau. Heute ist wieder mal ein schöner Tag, wo jeder den anderen mag. Da gibt es keine Probleme. Ey, wieso schiessen schon wieder auf mich? Ich weiß es nicht. Haha, Mobbing-Opfer. Oh, Entschuldigung, ich habe jetzt wirklich auf den Bullen gezielt. Lüge. Nein, Ich hab du kannst gesehen, im der hat auf Stream dich schauen. gezielt. Du kannst im Stream schauen. Ich hab doch gesehen, wie du auf ihn gezielt hast. Du kannst im Stream schauen. Ja. Achtung, ich hab die Latte. Warum? Töte den doch nicht. Ich wollte ihn gerade ins Auto laden. Du bist doch so ein... Au! Es geil ist, ich habe nicht gesehen, wie er dich einfach überfahren will. Hey! Oh, Double Kill. Was ne Drecksau, verfickte Hurenfotz gedrecktes. Mhm, schlabberst du gerne an Gurken rum, ha? Oh, der Polizist gibt mir nicht mal ein Sternchen, weil ich gerade einen Bullen von geklaut. Quotengurke, Quotengurke, oh Quotengurke. So. Einsteigen. Darf ich haben? Ich steige ein. Dankeschön. Habe Stern, wieso? Ja, ich hab zwei. Fast drei, Junge, du hast den Kopf fast überfahren. War eigentlich Entschuldigung. meine Absicht. Nein, hast kein bisschen übrig gelassen. Okay, wer besser sein Auto schrottet. Na! Das sind schon wir unsere Sirene. Der ist einmal wo dagegen gefahren, unsere Sirene ist kaputt. Scheiße, so weit bin ich noch nicht. Meine Sirene läuft noch. Noch. Nein, die läuft auch noch. Ach so. Aber auch mein Controller vibriert die ganze Zeit, das machst du. Und ich habe hier Vibrator im Bett. Bruder, ich will nicht wissen, was du so für Sexspielzeug benutzt. Fuck. Man nennt es auch Kind, nein, Spaß. Gemeldet und blockiert. Ah, du Schatz, komm her. Oh, hi. Bulle hat selber gemacht wie ich. Auch rumfliegen. Diese nichts gut, kann nicht fliegen, diese Auto, habe gemerkt. Geht, Hadi, geht. Hui. Yeah. G-Schlabber Unit. Und Auto schon gut geschrottet. Ja, Ja. voll. Sehr gut. Ja. Fahr mal nur geradeaus, lass mal linken Stick los. Ob wir noch geradeaus Oh. fahren oder nicht. Ups. Doch, wir fahren noch geradeaus. Ich glaube, diese ist zu viel geschrottet. Habe Bumm gemacht hier. Jetzt wird das Auto nicht drehen, geil. Ich mache You Spin Me Ride Around. So. Warte, ich muss auch rein, ich muss auch rein. Hey, Ja, aber ja. Mann. Hey! Oh. Immerhin sind wir alle gestorben. Ihr seid Schwanzlutscher. Was Jay bist du? Schwanzlutscher. Was Jay bist du? der Schwanz. Wieso Jay, nennst der du dich Schwanzlutscher? Sei doch nicht so hart zu dir. Geh zu Chef bestimmt mal an da. Was bist du? Schuh, ich schieß nicht mal auf dich. Ja, hast schon die Gatling ausgerüstet, ja. Hä? Ah was, das war Green Jay. Nein, nein! Oh, du schlabbertittiger Drecksack, du. Ach du Schwanz, von wo? Digga, kommt von Timbuktu an, Digga. Ich bin gerade hinter dir gespawnt. Chill doch der Labe, Bro. Hm. Au. Ha! Jetzt lass mich doch hier aus. Tüdüm, tüdü, tüdüdüm, tüdüm, tüdü, tüdüdüm. Hi. Au. Au. Nicht nochmal, bitte. Yes, Mann. Und Taschenlampe hat gewonnen. Hui. Was tust denn du jetzt? Geh weg. Oh, ich will nicht. Ich will nicht. Aua, aua, aua. Hast du mich gerade ins Gesicht gestochen? Ja. Mit der Flasche. Warum tust du das? Dachte, wir wären Freunde, ich merke mir. Hör auf! Smoker, hör auf, bitte, kurz! Oh, das war daneben. Jetzt habe ich fertig eingekauft, weißt du. Habe ich wieder Munition. Aha. Geh weg! Geh weg! Geh weg! Tüdüm, tüdü. Tüdüdüdüm, tüdüm, tüdü, tüdüdüm. Schau, von beiden Seiten bist du unfertig, ja. Gut gemacht, Bro. Alles Hey, abgesprochen. hey. Das bin ich gewesen. Ich hab gemeint, wir gehen jetzt zusammen gegen ihn. Okay, Gefechts MG MK2 auspacken. So. Geh mal an dein Hurensohn, wer ist dran ein Telefon? Was? Nein. Headshot. Alles abgesprochen. Ich schwöre, habe ich selbst mit meinem Gehirn abgesprochen, Digga. Nein. Tüdüm, tüdü, tüdüdüdüm. Ich bin Phantom J. Nobody can kill Phantom J. Oh. Na, mir ist grad so Text in den Kopf gegangen, gell? Hm. Erzähl. Ich mach kleine Texte daraus. Warte, ich brauch schnell. Warte, Digga. Warte. Öffnen. Yalla, bisschen schneller. Keine Zeit. Sonst wieder vergessen. That's not cool. Was machst du? Okay. Irgendwie triff ich nicht. Hallo. Bin ich Party eingeladen worden? Aua. Aber ich bin schon in Party, tut mir leid, mein Junge. Ich komme gleich, warte mal. Jo. Ja, ich hätte gerade im Visier gehabt. Hätte ich machen. Schön, schön. Oh shit, du bist viel näher als der Heck. Hallo? Er muss nachladen, ist unfair. Warte, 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 muss nachladen, unfair. Ah, scheiße. Seit wann haben die Aliens einen Sniper in der Hand? Ich hab keinen Sniper, ich hab einen Revolver. Aber ja, wenn es dir um das geht, ich kann auch das da nehmen. Wo sind sie? Ist besser so. Ja, jein. Ja, was willst du denn? Vielleicht. Hä? Machen Ich wir einen Nahkampf. Okay. Haue darüber immer. Ja, Habe dich erschlagen mit pinker Waffe. Wie fühlt man sich dann so? Das ist sicher erniedrigend. voll. Das ist so total scheiße. Habe etwas anderes. Jetzt nehme ich extra kurz die billige Knarre wegen dem. Okay, warte, ich nehme auch billig Knarre. Das Nachladen. Fuck. Hey, Nein! Nein, Schuss hätte ich gehabt. Der hat nicht gelangt, glaub mir. Soll ich dir Ja, jetzt beim etwas letzten Mal bin ich verraten? fast auf deinen Kopf, falls ich Glück gehabt hätte. Diese Spieleknarre MK2. Arschloch. Ja, ich hab gesehen, dass man sich an MK2 machen kann und ich denke, muss sein. Ja, ich habe da schwer MK2, aber ich finde einfach keine Munition und ich kann keine kaufen. Für was? Ein schwerer Revolver. Aha. So eine fette Magnum. Ja, da habe ich auch keine. Eben, wie macht man Muni? Ich habe keinen Plan, Bro. Da steht Leuchtspur geschossen. Ja, eben, von denen habe ich gekauft, aber ich kann es nie benutzen. Schräg. Das darf genauso. Nein, ich zeig dir nur die Waffe. Aha. Da. Die da. Ja, sehr, sehr. Mr. Bordelendes, arschgeficktes Hurensohn. Ich hab das nicht wollen. Ich hab mich nur wollen drehen und auf einmal macht's BAM. Ah, shit. Cool, der erste Kill mit dieser Waffe. Ohne Munition. Wow. Braucht unten jemand eine Rohstoffbombe? Ja. Nein, ich hab dich genau noch im Visier gehabt, verdammt. Kuckuck. Hallo. Allein. Tut's weh? MK2, Bitch. Nee. Das Lutscher. Was für ein Lutscher? Ach. Ich hab dich genau noch gesehen, und genau so den Namen hat's mir angezeigt. Aber. Verdammt. Oh ne, versteck dich schon. Ich schwör, versteck dich doch. Oh, ne Zaubermann dort müssen wir auch mal zurück ins Leben rufen da. Ja, voll. Hä? Ja, du bist irgendwie so ruhig und so unbeteiligt. Was ist los? Hast du keinen Bock mehr zu sterben oder was? Nee. So. Ah, nö. Ach so, okay. Muss jetzt flüchten, Baby, let me go. Shit, für die habe ich keine Money mehr. Wenn nachher wieder für 200.000, 300.000 Money einkaufen. Ich schwöre. Ah! Boah, da. Ah! Mach doch schneller. Mach schneller. Mach schneller. Oh nein. Aber perfekt. Komm Verdammt. zurück auf den Berg. Ich bin ja da. Ich komme zurück. Nein! Ich kann mich hinter ihm wollen verstecken. Mann, irgendwo in diesem Gebüsch muss er doch sein. Was? Jetzt was denkst du da? Ich fühle Geh mich weg, sicher. Jalla! Ah, geh weg. Das ist jetzt wirklich ein Ah. Double Kill werden. Junge, ich hab keinen Schuss getroffen. Hast du gesehen? Ah, hast du Foto geschickt? Ich weiß nicht, auf einmal war das in meinem Kopf. Ich konnte es nicht ganz lesen, Bruder. Ging zu Du musst da schnell. festhalten, du musst mit einem Finger auf den Bildschirm gehen. Ach so. Dann bleibt das Bild stehen. Dann läuft es nicht ab. Okay. Schickst du nochmal. Geht nicht. Ich hab die Datei schon wieder gelöscht. Scheiße gelaufen. Dann red mal vor hier. Kostet einen Zehner. Ich hab kein Geld. So, ich hoffe, als hätte ich Geld, oder? Wieso willst du einen armen Typen aus dem Ghetto noch ausnehmen, du Millionär, du? Millionär, ich das auch, oder? Tut mir leid, Alter, Milliardär. Nein, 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 nein. Hä? Nein, komm schon! Du grausiges Fetzen, du. Fetzen, Schletzen, uhaha. Lass gegen ihn kommen. Gegen ihn? Okay. Lass ihn töten. Ah, Hast du gut gemacht, Alter. Hast du gut gemacht. Ah, du schießt nicht auf mich, okay. Hey. Au! Was? Au! Das war ein geiler Tod. Er wollte dich schlagen mit feuchten Tod. Bin nicht hingekommen. So. Was machen wir? Ja, geht's noch ein Wallride. Ein Wallride? Okay. Du Schwanz! Ja, habe ich. Ja, what? Ich ergebe mich, Herr Polizei. Gucken Sie, ich habe weggetan meine Waffe. Okay. Hä? Wie? Hey, Mama. Mit Waffe? Schwanz. Mit Ja, das ist 500 unser Schuss. Loka Schmoka. Ey! Ich hab dich nur angeguckt, ich hab gar nichts getan. Digga, wie? Ja, mit der Gatling braucht's nur einen Headshot. Dann Halt doch bist du dein Maus, das wollte ich nicht wissen. Bist du tot? Ein bisschen. Bist du? Sieh her? Ganz sieh her? Hallo? Ah, du hältst Hey. so viel aus! Der hat 9 Panzerplatten drin. Ich geh mal Munition holen. Lasst mich. Hey! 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 Hey, hol doch Munition übers Inventar, du. Ja, aber ich muss in Deckung gehen dafür, du Honk. Deswegen rennst du nach Türkei. Ja! Antalya, Der hat gute dir Deckung. früher ins Gehirn geschissen. Was? In Antalya ist sehr gute Deckung, okay? Ich will Muni kaufen. Kennt mich keine Sau da. Beste Deckung. Na, ist gut, gell? So, brauchen. Schuh einfach hinter mir. Inventar, genau. Munition, genau. Ja, wie geht das mit Munition kaufen? Läuft gerade so. Über Inventar, da wenn du Touchpad Hilf lang mir mal, ich drückst. hab lauter Text im Kopf. Okay, dann, Türkenpimmel. okay. Es gibt einen Song, der heißt Türkenpimmel. Fick mein Leben ohne Witz, oder? Ja, ist schon okay, ich glaub dir schon. Schlabbergurken Ja, und so, ey, ne? lass mich Waffen, Munition kaufen. Ach so. Der wusste nicht. Dili, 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 dili. Über warte. den Bergen wird der Jay wohl grenzenlos sein. Warte, Jay! Ich hab Hör doch gewartet. zu! Du hast einfach nichts getan. Ist okay, geh zu Chef, bist nimmer dann da. Ne, merk ich mir. Bin nicht bei Chef. Morgen bist du nicht mehr da. Verpiss dich, du Schurke, mit deinem Laserteil da, Ding. No. 6 Sekunden, ja, leck mich doch. Muss jemanden töten. Hallo. Ja, geil. Ich bin so geil ausgeglichen. Du Schwuchtel, Digga, geh weg mit deinem scheiß Lasergerät. Der Gerät ist aber gut. Ah. Au. Leck mich. Nix geworden, gell? Leider. Hm. Mach keine Spielchen mit King. Du Schwanz, mit was hast du geschossen, Digga? Mit Gelle. Double Kill. Ja, aber cool. Lass mich. Lass mich. Nein, geh weg. Nein! Bin noch zu weit weg gewesen, hä? Hat er tatsächlich eine verwünscht, gell? Nein. Das nicht, aber ich habe eine in der Hand gehabt. Oh oh. So geil gerade. Warte, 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 ich krieg dich schon noch. Mann. Ist okay. Ha? Geh zu Chef. Ist okay, gehst du zu Chef? Ja, geh ich zu Chef. Für Körper B. Okay. Wo bist denn du, Digga? Piss dich. Ich mach gar nichts. Au. Ah, da hinter dem Haus ist er. Ah. Ah, gefunden. Ihr Schwanzlutscher, verpisst euch. Hoffentlich bekommt ihr Corinna. Corinna? Ja, Ja! ist okay. Ah, du Hurensohn, Junge! Morgen bin ich bei Chef, dann KP Smoker nicht mehr GTA. Aber er weiß es und rennt noch extra rein. Geiles Tier. Oh, oh, jetzt, Ja, aber... ich hab gerade nicht mehr viel gebracht, als ich es gesehen habe. Ach, Zaubermoney, was soll denn das? Ah, du Schwanz. Ja, nein, komm, was ist da los? Hast du einen Penis in deinem Popo? Hm? Hast du Penis im Popo? Du? Nein, du, guck. Meinen Alien-Penis. Du? Ich steck tief in dir drin, junger Skywalker. Ja, passt irgendwie nicht. Nein, ich will nicht, nein! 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 Renn, Alien, renn. Nein! Cool, was versteckt sich dort hinter dem Baum? Das ist gemein. Gehurtes Gefötz. Oh oh. Ja, renn doch weg. So, ja gut, aber dann würde ich sagen, beende ich da auch mal den Stream. Leute, danke fürs Zuschauen und hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Bis zum nächsten Mal. Peace!